So, drücken wir mal gemütlich. Drücken wir mal gemütlich auf den Startknopf. Haben wir wieder Sachen korrigieren müssen, weil da schon wieder nichts funktioniert. Grüezi, fix, was sitzt mir nie vorher eigentlich her, wenn dann nichts funktioniert, wenn es dann losgeht. Himmel, hackelt, sackelt, Zement, Kriminalfeier nochmal. So, wo? Bürger, wo? Solange ich nicht selber erst sag ich nix. Da liegt wieder ein Senf übrigens. Herzlichen Glückwunsch. Fucking finally, Mr. YouTube. Harvey! Heute ist ein ganz ruhiger. Heute ist ein ganz ruhiger, du. Heute ist ein ganz ruhiger. Da kennt man schon der Musik im Hintergrund. Gemütliche Booty Bay, Tavernenmusik. Timmy Boy! Mit so viel Verspätung habe ich nicht gerechnet. Grüß zu dir daheim, merci dir. Grüß mal gemütlich in den Haufen hinein. Habe die Ehre an, die Sabine, den Hermann Giallen, den Stoshi an, den Stipper an, den Proxy an, den Fahrer an, den Blutbleib an, den Flo an, den Chris an, den Wer ist Flo, an den Herrn Schall an, den Schlutschi an, den Mike an, den Magus, an den Bär, an den Herrn Glas, an den Skulls and Lace. Merci für die Donation vorher übrigens. Hashtag dringend, Hashtag aufhören, Hashtag vorliken, Hashtag dringend, Hashtag sofort, Hashtag fix, Hashtag den säge ich gerade irrzeit. Der ist wieder per PayPal. Ja, hast du nicht vorher, was? Ja, es gibt mittlerweile offensichtlich einen Vor-Donation-Squad. Ich weiß nicht, wann sie das etabliert hat, aber ja. Der Jelbit schreibt, habe die Ehre, voll die Gasthausmucke. Du bist ja jemand, der weiß, was herkommt, wenn ich mich richtig erinnere. Bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob du das jetzt so warst mit der WoW-Anspielung. Bin mir nicht sicher. Linze! Habe die Ehre, Birger, alles fit. Bin schon aufs Motiv gespannt. Hashtag Müllbauer, Drach, Blut, Bier. Ich muss mich zusammenreißen, dass ich halt nicht die komplett fertige Version herzog. Das wird das Allerschwierigste. Und Armin! Was das schon wieder ist, weiß ich nicht! Steht auf alle Fälle steht da i6 von da. Das ist riesengroß und pink, da steht 500 ARS. Sind ARS? Mag ich es wissen überhaupt? Sind 500 ARS? Ah, Timmy Boy, warte mal schnell, ich muss schnell was eher googeln. 500 ARS in Euro. 47 Cent! Tavern Master Musi? Nein. Das kennen nur sehr alt eingesessene, man war schon lange nicht mehr in Booty Bay. Das kennen nur sehr alt eingesessene WoW-Spieler, was da im Hintergrund für eine Musik läuft. Nächster Nuss! Merci für den Resub. Kuss auf den Nuss, habe die Ehre an Bayern aus dem wunderbaren Tirol. Kuss auf den Nuss, schöne Grüße zurück. Timmy Boy, ja sorry, aber dieses Dreck-Streamlabs macht manchmal echt totale Scheiße. So, ja, das sperrt. Na, jetzt ohne Scheiß, Maxi, bitte. Maxi, Donation-Verbot! Der Meister Shen OBND und Grias wo mir da hoam. Ich muss davon ausgehen, dass du, keine Ahnung, der zweite Vorstand von BMW Deutschland bist oder irgend sowas. Ist anders nicht machbar. Maxi, merci dir as always. Schluss. Für heute wenigstens. Oder keine Ahnung. Max Kubalasep. Heißt du zufällig mit dem Vornamen Maxi? Das ist die Frage, die ich mir stelle. Maxi, merci, Löwensepp. Depth Counter Reset. Heute! Sowas von. Das ist ja das Einzige, was auf dem Jahresmerch noch nicht fertig ist. Das ist der Depth Counter, beziehungsweise die Zahl da drin. Und die wird heute festgemacht. Das ist wahrscheinlich auch das Einzige, was wir heute zeichnen werden. So wie es ist. Steht zwar Zeichen drin. Mr. Trickster! Mr. Trickster! No, welcome to the square. Merci für die Mitgliedschaft. Kuss auf den Nuss. Ab in den Chat habe ich dir, Mr. Trickster. So! Kubala wo eigentlich? Weiß ich nicht, da wahrscheinlich aufgeben. Ist der Maxi der Bruder von Kubala? Kann auch sein. Keine Ahnung, vielleicht haben sie beides Chefs von der gleichen Firma. So ist wurscht. Und es geht los. Schmeißt die goldenen Rahmen in den Stream. Nix, Herr Riese Mike. Der Trickster kämen halt eigentlich noch eine Teufel. Heute kriegst du uns einmal was. LG aus Österreich und Herr Zahl-Spam im Chat. Großes Herz. Bei Donations aus Österreich habe ich ein schlechtes Gewissen, weil es heißt ja Österreich und nicht Österarm. Das haben wir schon einmal festgestellt, aber es gehört auch einmal wiederholt. Irgendwann einmal. Breitis, schöne Grüße zu euch, Kuss auf die Nuss, schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn. Armin, merci für den Zwiegel. Größer als Löwensepp. Was? Grias wo Haring. Löwensenf, größer als Löwensepp, Chris vor Haching. Flo, merci dir. Armin, merci dir. Ich grüße meine Brokkoli-Pflanze. Keine Sorge, waren nur ein paar Cent auf YouTube. Ich hab nachgeschaut. Ich hab nachgeschaut. 47, um genau zu sein. Was ist da ARS? Argentinische Pesos. Super. Was ist das jetzt da? Family Pass Master. Was ist das für ein Name? Kriegst du ein Trötenkonzert.
Mr. Krog! Mr. Krog! Welcome to the Squad. Kuss auf die Nuss, danke für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, begrüßen Sie den Herrn Krog, das hat schon mal besser funktioniert. Es hat schon mal besser funktioniert! Los. Timmy Boy, was wolltest du sagen? Da kommen heute aber noch 5 Def dazu. Was, da kommen heute keine 5 Def dazu. So nicht, meine Freunde, das auch nicht. So nicht. Ich weiß nicht mehr, was ich sagen wollte. Ich sag das, was es ist. So, wir müssen das heute... Ich bin gespannt, ob ich so viel Scheißdreck schmatzen kann, dass ich den ganzen Werdegang vom Jahresmerch... ich hab's ja schon gesagt, ich bin ja fertig. Was ist denn heute wieder? Ihr seid wieder Member-Micke! Das ist einmal im Monat und immer am Mittwoch. Da wo sind die ersten 10 Minuten, 5 bis 10 leider der Schwarz. Das kann ich nicht lesen! Who Rain Zone? Ich hab ihn schon verstanden, du den nicht obi. Schreibt es aber auch. Der Hurensohn. Los! Merci für die Mitgliedschaft. Dankeschön. Merci Netter, merci dir. Abendtritt. Ab geht's, bald 80 Mal. 79 Mal, das ist utopisch, Merci Netter. Du bist wirklich ist allweil QS-Beste. Mr. Metzinetter 79 Monate sind echt utopisch. Der Robin Hood geht in Dankeschön. einem Laden eine und klaut Adeo. Was macht er damit? Deige Gagel ist irgendwie das Beste. Was? Der O-Arm-Smiley mit Freudentränen Victory Gesten. Oh, leck Franze, der hat meiner Oma schon auf den Nose geschaut, so ist er. Alter, der Robin Hood geht in DM und klaut Adeo. Was macht er damit? Er verteilt es unter die Arme. Oh, leck, Alter, ich glaube, den haben wir uns schon in der 2. Klasse. Das war Anfang der 90er. Haben wir uns den schon erzählt. Wie gesagt, der hat meiner Oma schon auf den Arsch geschaut. Franz! Heißzwerg! Merci für den Zwickel 50 gerne mal sagen, merci für den Resub. So, Lixpix, Kuss auf die Nuss. Mikey Gagel ist aber das Beste. Da bin ich gespannt heute, was sagt. Ich bin sehr gespannt, was sagt. Ich muss mich so hart zusammenreißen, dass es nicht ganz so herzeugt. Ich mag gerne ein bisschen einen Überraschungseffekt dann haben, wenn er letztendlich kommt. Aber wahrscheinlich kann ich mich wieder nicht zusammenreißen. Ist eh scheißwurscht. Ist eh scheißwurscht. Bis dahin habe ich so viel Scheißdreck geglaubt, dass nur der ultra harte Kern da ist und der Rest ist eingeschlafen. So, 2 Kilo Gickerl wegfrittiert. War lecker, frittierten Gickerl hätte jetzt auch. Na, gut, nur Gickerl haxen. Geil. Hau her, Alter, um 9 muss ich gehen. Basti, um 9 wird es noch nicht ganz erzeugt. Das machen wir jetzt Stickerl für Stickerl. Und zwar versuche ich jetzt auf 2 Stunden zum Ziehen, was ich die letzten 4 Wochen gemacht habe. Was habe ich mir gedacht dabei? Mit was habe ich angefangen? Woran war ich fast gescheitert, bis ich mit jemandem drüber geredet habe, der mir dann auf was gebracht hat, was eine richtig gute Idee war. Und im Nachhinein habe ich dasselbe Gefühl wie immer. Wer ist jetzt da? Lenny! Wenn man mit Bronchitis daheim fragt, ist der Bürger die beste Medizin. Oh, Bronchitis ist asozial. Es ist so das einzige Krankheit, die ich ab und zu alle 10 Jahre, zwar bloß ich will irgendwie nicht krank aus irgendeinem Grund, also ich fange mal einen Corona-Sepp bei, aber der ist nach einem Tag auch davor gewesen. Weiß ich nicht, unangenehm. Drückender Husten. Herr Bratenfett, Zölibat, was steht denn da dahinter? Hallo, ich grüße mal wieder. Hab ich Donation Sound schon ausgemacht? Ich weiß es nicht. Warte mal. Muss ich wieder einmachen. So, der Herr Richter. Herr Richter! Welcome to the Squad. Wolfi! Aber nicht, merci für die Mitgliedschaft. Haben wir es jetzt? Wir müssen 2 Minuten müssen wir los, machen wir alle. Und dann wird abgedreht und dann wird geschmatzt. So sieht's aus. Habe ich sehr viel zu. Ich habe meine Tauberpflanze vergessen zu grüßen. Dann sind wir 40 mal 2, dann haben wir bei 94 Cent. Dankeschön für 94 Cent. Kuss auf die Nuss. Sitzt in der Doppelschicht und muas nur hackeln wie ein Arschloch, um fertig zu kriegen. Tendenz geht zur Drittschicht. #hackelne Shoah. Was ist denn der Drittschicht? Dieses Wort habe ich noch nie in meinem Leben gehört. Hackeln ist Arsch. Sag mir, du bist der Österreicher. Aber irgendwo muss auch Geld daherkommen. Ja? Irgendwo muss mir Österreich reich dann halt auch, das weißt du nicht. Eisenzweig, merci. Hab jetzt irgendjemand übersehen. Armin, merci. Amox, merci für 2 Monate. Wolfi, welcome to the Squad. Danke für die Mitgliedschaft. Bratenfett, Zölibat, merci für den 5er. Hallo, ich grüße mal wieder heute aus dem Türkenland. Jetzt will ich erstmal einen Trinkjoghurt und einen Gulaschtopf hier fressen. Und dann steht dahinter wahrscheinlich Blät, keine Ahnung. Oder ist das Griechisch? Ich hab keine Ahnung. Merci dir. Dani! Was ist denn heute? Das ist einmal im Monat, ist das. Gefühlt. Dani! Achtung, drück jetzt. So, jetzt ist er Ruhe. Schluss jetzt. Mila Mause, du bist der letzte Resub. Bester Mann in schwierigen Zeiten. Mir geht's nicht so, was da los ist. Zähne zusammenbeißen, zurücklaufen, zuhören. Einfach mal vergessen, was los ist.
Heute wurde übrigens die Orange wieder ins Amt gewählt. Haben wir köstlich amüsiert. Nächsten 4 Jahre gibt es wieder gute Memes. So ist der Song dazu. Trickster Mercedes. Dani Mercedes. Statue! Habe dritt Pledgematch Stream mit Azeroth Smoothie ist die beste Kombi, um ein Jahresmärz Scherzen zu sagen. Das ist, was ich hier bin. Mr. Statue. Wie geht's denn? Sagen Sie am weiter einen schönen Grüß. Heißen Zwerg, Mercedes wieder ein 6er, Benzi, Mercedes wieder ein Restart. Hamter da, Mercedes, Humter da, Mercedes, Armin und Amox und Rest und Müller Mausi auch. So, wir machen jetzt die Donation Sounds aus und dann muss ich mir irgendwas ausdenken, mit was wir jetzt zum Schmerzen anfangen. Ich weiß jetzt nicht so recht, wie wir das machen. Jetzt warte mal, jetzt muss ich da mal zusammenräumen. Was wir normalerweise im Zeichenstream immer haben, werden wir heute wahrscheinlich nicht brauchen, weil es nicht viel zum Zeichnen gibt, weil ich heute, wie gesagt, schon fertig bin. Ich werde das jetzt einfach Stickerl für Stickerl herzogen und mir ein bisschen aus den Fingern saugen, was ich mir dabei gedacht habe. Normalerweise schaue ich da dabei immer so. Scheiße, pickt nicht mehr. Ist aber auch schon 3 Jahre alt, das Ding. So, warte mal. Das picke ich mir normalerweise wieder so her und dann kann ich da immer gemütlich so im Boden schauen und zeichnen und ihr seht trotzdem meine dämliche Hackfresse. Ich wollte bloß hier, also ich lege es mal auf die Habenseite. So, jetzt pass auf. Wir zeige euch jetzt das am dümmsten. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir mal so. Jetzt muss ich da umschalten, weil jetzt passen wir auf. Ihr kriegt's heute. Ja, ich bin hier unten. Jetzt machen wir mal, was kann man noch machen? Machen wir mal so. Jetzt machen wir den Fettsack da unten einfach mal schnell ein Stück größer. Ja, das passt auch, so wie es ist. Ja, gut, passt. So, besser. Haben wir einen Mini-Chat da? Haben wir da einen Mini-Chat? Nicht, gell? Habe ich wieder in die Mitte. Braucht ihr einen Chat im Video? Ich glaube nicht. Drauf geschissen. So, jetzt passt es so. Ich habe begonnen. Ziemlich genau vor einem Monat. Habe ich der Steffi, Press F für die Steffi übrigens, ist die heute da, die habe ich noch gar nicht gelesen. Hat mir die wieder die Listen geschickt. Eigentlich muss ich die herzogen. Weil es utopisch ist. Oder? Ja, also, wie gesagt, das wird halt ein sehr blätschmatziger Stream. Ich werde sehr viel labern, gemütliche Musik, wieder ganz gemütliche heute. Jetzt pass auf, da muss ich ein bisschen umeinander stöbern. Ich habe das eigentlich alles ziemlich gut sortiert, auch wenn sonst in meinem Leben nichts sortiert ist, aber bei Ordnerstrukturen gebe ich mir meistens Mühe. So, da haben wir die Steffi-Listen. Die Frage ist jetzt, wie blende ich das ein, ohne dass ich irgendwas einblende, was angeht. Ich habe da eigentlich keinen, muss man aufmachen. Kann ich, also da nicht so lang. Was ist Adobe Sepp, was ist denn mit dir? Kim, nicht abkacken jetzt. Octa Fs ab in den Chat für die Steffi. Also, wir werden uns das schon, damit ihr seht, was die tut, was absolut utopisch ist. Mit Screenshot und keine Ahnung, es ist so geil eigentlich. Es ist so geil. Und das Allerkrasseste ist halt, ich frag's doch nicht, das tut's einfach. Ich frag's halt am Ende des Jahres dann so, du Steffi? Und sie so, ja, da, warte, ich scanne schnell ein. Und ich hab mich dann gefragt, so, wieso scannst du das ein? Ich hab keine Ahnung, vielleicht kannst du euch das im Chat sagen. Ich weiß es nicht. Also warte mal, kann ich da etwas einblenden? Eine Fensteraufnahme? Bitte eine Fensteraufnahme. Ist da irgendwas, was kein Menschen was sagt? Nö. Fensteraufnahme. Ja, das ist ein tolles Fenster, wunderschön. YouTube, nö. Explorer Steffi-Listen, nein, das auch nicht. Acrobat Exe. Das da kann man brauchen. Ja, das war so 8. Seht ihr da irgendwas? Ja. Das ziehen wir jetzt dahinter. So. Und machen wir groß. Dann müssen wir aber das da schnell ausmachen. So, jetzt mal so. So, kann man das dazu machen? Ja. Also, Steffi schickt mir das dann. Das ist eine von 5 Dateien. Ah, die haben da Romeo Audio. Das ist so geil, ne? Bürger Special 2024. Wann haben wir gestreamt? Was haben wir da? Besonderheiten. Und es ist einfach so geil. Schau's da an. Was sollst du jetzt da noch sagen dazu? Am 16.10.2023, letztes Jahr, haben wir offensichtlich Father's Day gespielt. Und da war ein Depp größer Gruselpuppen. Der Clown war nicht so gruselig, aber die geschissenen Puppen. Ja, und jetzt mal, wenn ich. Das sind so Sachen, die vergiss ich auch. Und dann scroll jedes Mal, das ist jetzt das 3. Mal, glaube ich, wo man Steffi so eine Listen macht, die immer detaillierter wird. Scroll ich dann das Ding, das ist das erste Mal für mich selber lustig zum Singen, so mit, boah, lecker, das habe ich total vergessen schon wieder und keine Ahnung. Da Paranormal VHS, da der scheiß Düsenmann.
Und der scheiß endgegner Generator, der dann letztes Jahr noch auf dem Jahresmerch gelandet ist. Ja, im Oktober nehme ich irgendwie noch mit auf den Jahresmerch, den ich dann zeichne. Dann geht es dann weiter, September the 7th und Locked Up, ein Jumpscare-Fest vom Feinsten, aber der Esel war gültig. Der war ja nicht mehr. Taschenlampen, Fotoapparat, Penis. Wo ist denn der Penis, glaube ich, her? Das weiß ich nicht mehr. Welcome to Kowloon. Nein, das weiß ich, ob ich da zeichnen können, weiß ich nicht mehr. Dann haben wir am Freitag einen Sonderstream. Oh, da war Alan Wake. Alan Wake ist schon wieder ein Jahr her. Bist du behindert, oder was? Das war doch gerade. Das war doch gerade erst Alan Wake, wenn man festgestellt hat. Und das Allerkrasseste ist, was sie noch mit aufschreibt. Am 29. da hat sie einen Podcast noch gegeben. Inoffizielle Krönung vom neuen Mimikini. Sie schreibt halt auch noch die Mimikinis mit. Und das Lebenshilfe Herbstfest am 31.10.2023 mit dem Flo drauf. Das ist so gut einfach. Dann haben wir am 30. das ist kein Halloween, nein, es war nicht Halloween. Letztes Jahr hat es keinen Halloween-Stream gegeben. Haha! So sieht's aus nämlich. Haben wir da einen Scream gespielt und so geht es die ganze Zeit dahin. In einem der Last of Us 2 hat es offensichtlich irgendwann einmal gar geil gegeben. Wieder Alan Wake, dann ist der Joel gestorben, wieder Alan Wake, der Last of Us 2 hat da angefangen, das kommt mir auch vor, als war es gerade erst gewesen. Und da haben wir am 5. Dezember letztes Jahr war das mit dem GTA 6 Trailer. Was, das war im Dezember? Ich schwöre dir bei Gott, ich darf schwören, wenn mir jetzt einfach jemand fragen darf, das war vor einem halben Jahr. Das war im Februar, März, April irgendwann. Das war letztes Jahr im Dezember, halt doch dein Maul. Halb voll aber Französisch, amerikanischer Cousin. Das war ja fast ein Birkel wert. Steffi, eines Tages schlagen wir da Profit draus. Wir nehmen die Seiten und machen ein Birkel draus. Und ich schreibe zu jeder Zeile irgendwelche, weiß ich nicht, halbe die Seiten Anekdoten dazu, zu irgendeinem Scheiß, der mir einfällt. Machen wir 50-50. Das hört nicht auf. Das ist ein Dokument. So, zweiter Teil. Freitag Sonderstream. Oh, da haben wir, warte mal. Habe ich vorher gerade noch was gesehen? Da. Am 1.11. Letztes Jahr hat es bloß einen Zeichnen-Stream gegeben. Letztes Jahr haben wir einen Zeichenstream gemacht. Da haben wir den Hosen da zeichnet aus Summer of 58, glaube ich. Das war aus irgendeinem Horrorspiel, war der. Und dann hat es keinen Zeichenstream mehr gegeben. Und normalerweise mache ich das immer so, dass ich halt Anfang November anfange, damit ich 4 Wochen Zeit habe. Und diesmal habe ich mir gedacht, das Ding letztes Jahr ist schon knapp geworden mit der Zeit, dass ich da bis Dezember halt fertig wäre. Also eigentlich Ende November zum kurz nach dem Black Friday. Und da habe ich mir gedacht, dieses Jahr, weißt du was, dieses Jahr fangst du noch früher an. Jetzt bin ich halt schon fertig. Dass ich so schnell bin, habe ich auch nicht damit gerechnet. Aber ich habe mir sehr viel Mühe gegeben. Ich hoffe, euch taugt es dann nachher. Aber so schickt mir das auf alle Fälle die Steffi. Das ist einmal das Erste, was ich habe. Steffi, ich weiß nicht, was ich sagen soll, außer, dass du wahrscheinlich keine Ahnung hast, was für einen Gefallen du mir da damit tust. Weil erstens, ich darf die Hälfte von dem, was dieses Jahr im Jahresmerch drin ist, war da nicht drin. Es wäre da nicht drin, weil ich es übersehen hat oder vergessen hat oder was weiß ich. Ich darf wahrscheinlich bei mir im YouTube-Konto von letztes Jahr Oktober bis jetzt einfach nur die Streams sehen, was gestreamt worden ist, und dann ich mich versuchen, daran zu erinnern, so, okay, war da irgendwas, fällt mir was ein, was zum Zeichnen, keine Ahnung, und dann ich 3/4 nicht mehr wissen. Also, das ist so eine ultimative Erleichterung. Und was mir das Zeit spart, ist Steffi MVP. Ich sag das, was es ist, ohne dich, da dieser Jahresmerch am Schluss nicht ausschauen, wie er seit 2 Jahren ausschaut. Und die Steigerung von vor 2 Jahren zu den vorherigen Jahren ist, glaube ich, immens. Kommt mir zumindest so vor. Sowohl von den Zeichenskills meinerseits, ob die dieses Jahr wieder ein bisschen besser waren, das weiß ich nicht. Der Chris hat mich gelobt. Achtung, ich zitiere an Chris. Auch wenn du das nicht glaubst, aber du bist auch besser. Hallo, der Typ hat Ahnung. Press F für Steffi. To your heart. Kuss auf die Nuss. Vielen lieben Dank dafür. Wir fragen uns ab und zu so, wie machst du das eigentlich? Du versammst nicht einen Stream. Nicht einen. Da können, glaube ich, andere Content Creator von sich allein einfach nur träumen. Ein Träumchen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, außer ein riesengroßes Dankeschön. Und alles andere schreibe ich dann. Also ich weiß schon, was ich meine.
So. Geht's weiter. Oh, da haben wir das Busengulag. Ja, das best Effekt ever. Warte, den haben wir. Haben wir immer noch. Haben wir den letztes Jahr an Weihnachten eingeführt. Das war die Weihnachtsfeier, oder? 20.12. Dann haben wir ein Daisy-Video gemacht. Und dann hat der Daisy-Stream angefangen. Schmidbauer-Mani und was weiß ich was alles. Na, zeig mir deinen Kloduft. Da die nicht mehr wissen! Was haben wir da Freitag? Sonderstream The Last of Us 2. Best Dogo-Spielzeug ever. Am Freitag ist alles anders. Zeig mir deinen Klo. Warum zeige ich da unseren Klo-Stor her? Weiß ich nicht mehr. Ist der am Jahresmerch? Sagt's nachher. Was haben wir da? Vollbier Squad, Best Squad ever. Untertitel an. 50% ja, 49% nein. Umfrage beendet. I love democracy. Ich hasse euch so stark. Fickt euch doch. So, also. Was tue ich dann? Dann gehe ich her. Ja, ich gehe der Steffi ihre Listen durch. So. Erst einmal ich mache mir eine ganz stinkeinfache Textdatei. Ihr kriegt halt quasi die lange Version von dem Video, das dann in 3-4 Wochen kommt. Ich gehe her und schreibe mir erst einmal selber Sachen auf, die in den Merch hinein müssen, die ich selber noch weiß. Ohne nachschauen. Sind nicht viel. Aber es sind ein paar. Dann schaue ich mir der Steffi ihre Listen an. Und dann wird es narrisch. Weil dann schreibe ich fast aus jedem Kastel, das ihr da seht, irgendwas außer, was ich glaube, was mir einfällt, was kann man da dazu zeichnen, was kann man überhaupt, kann ich es überhaupt zeichnen, wie auch immer. Das schreibe ich dann da hin und die Idee, die ich da habe, wie es grob ausschauen soll und so weiter und so fort. So, wir wieder umschalten. Umschalten. Und dann Fenster auf, können wir das wieder ausmachen? Ja. Wieso ist jetzt Krita wieder aus? Weiß man nicht. So. Und dann habe ich mir mal die, können wir die irgendwie aufmachen? Steffi-Listen, die alten Merch, Jahresmerch-Sachen. Der Jahresmerch aus den letzten Jahren, wir machen das jedes Jahr seit 2019, der mir am besten gefällt, ist, kriege ich den auf die Schnelle da eine? Denke schon. Achtung, Bild. Okay. Achtung. Ist. Da ein wenig ist es ein Großbeutel. Hallo? Funktioniert irgendwas? Oha. War ein bisschen groß. War die Originalgröße. Ist der von 2022. Das ist, die ersten Jahresmerch waren irgendwie so 2D und lauter einzelne Beutel und so. Und das war das erste Mal, dass ich auch ganz draus gemacht habe. Und aus irgendeinem, das hat die perfekte Form, das hat die perfekte Hochkantform für ein Poster, das hat die perfekte Hochkantform für ein T-Shirt. Es schaut schön kompakt aus und die isometrische Perspektive ist viel cooler wie das 2D-Ding und so weiter. Selbiges habe ich mir dann eben, und wie ich das werde ich nie vergessen, wie ich das fertig gehabt habe, habe es im Ganzen angeschaut und habe das Poster vor mir gehabt. Ich habe das so geschaut und habe gedacht, ich habe keine Ahnung, ich zeichne nie, ich übe nicht. Ja? Ich sitze mich her und mache einfach. Ich frage mich, wie ich das zusammengebracht habe. Ich habe keine Ahnung. Wie ich das, weiß ich nicht, Alter. Und natürlich versuche ich jetzt ja, mich zu steigern und das nächstes Jahr noch besser zu machen. Und letztes Jahr ist mir dann, ich sage jetzt einfach einmal, nichts Besseres eingefallen wie selber Stil nochmal. Aber mehr. Einfach mehr. Der isometrische Block da vom letzten Jahr hat eigentlich überhaupt keinen Sinn. Man sagt da das große B, das erkennt man am Schluss auch nicht mehr wirklich. Und rechts unten ist ein 6er für Season 6, das davor war Season 5, diesmal haben wir Season 7 und so weiter und so fort. Und dann habe ich mir gedacht, so mit, wie ich das dann fertig gehabt habe, also ich weiß nicht, was ich noch anders machen soll oder besser machen soll oder wie auch immer. Mir fällt, ich sag's freiwillig, was ist, mir fällt nichts ein, wie soll ich weiß auch nicht. Und ist es tatsächlich besser als das vorherige und so weiter und so fort. Und da sage ich dir, wie es ist. Ja, wie soll ich das in Worte fassen? Ich habe sehr lang überlegt, ich habe eigentlich direkt, nachdem ich mit dem da fertig war, angefangen, mir zum Überlegen, wie verdammt nochmal soll der Jahresmerch ausschauen nächstes Jahr. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Fuck, ja, kümmert sich der Zukunftsbürger drum.
Und dann ist halt Januar, ja, kümmert sich der Zukunftsbürger drum. Dann ist halt Juni, ja, kümmert sich einer noch 4 Monate. Ich leg mir am Arsch, Alter, bevor ich da überhaupt anfangen muss. Und auf einmal ist halt Oktober. Und ich sitze da und ich so, aber fuck off, Alter, ich hab keine Ahnung, was machen. Dann habe ich zuerst überlegt, so ein bisschen back to the roots. Haftbefehl Mercedes. Servus! Ich bin eher Team Braune Brat. Ist lang, ja. Haftbefehl Mercedes. Übrigens, merci an den ganzen Rest. Cyberfox, merci für den Zwickel, Bavarian Dream, Kuss auf die Nuss, Herr Bayer, merci, Dampfexpress, merci, Rüdiger, Mila, Mausi, alle, merci, Schluss jetzt. Ich bin jetzt hier, um einen Monolog zu führen. So viel dazu. Das sind die haben ja vielleicht auch Leute, die den Jahresmatch der letzten Jahre nicht kennen. Gibt es übrigens auch immer noch zum Kaufen. Aber macht jetzt keinen Sinn. Geld sparen, warten bis zum 1. Dezember. Oder 1. Dezember ist Release. Warte, ich muss kurz nachschauen. Ja, Sonntag, 1. Dezember ist Release vom Jahresmatch. So. Dann bin ich da geguckt. Und ich habe alles aufgenommen. Ja, alles, was ich da reingegagelt habe an Ideen und so weiter, habe ich aufgenommen. Außer die allererste, wo ich überlegt habe, was zur Hölle mache ich überhaupt. Dann habe ich mir so ein bisschen gedacht, ein bisschen back to the roots. Mach wieder 2D, aber mach was anderes. Und dann habe ich so umeinander gegagelt, das muss ich jetzt da leider Gottes ein bisschen auf die Schnelle machen. Habe ich da ein Ding, ja. Das muss ich jetzt auch mit der Maus zeichnen, weil ich mein Zeichentablet da daneben stehen habe. Das schließen wir nachher, aber sonst sehe ich da nichts mehr. Weißt du, was es ist? So, ich zeichne das und gagel das alle in Rot. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, warum die Vorzeichnerei immer, lass es doch einfach KI generieren. Sprenge, du wirst lachen. Ich bin in Leonardo AI gegangen und habe mal ein paar Begrifflichkeiten eingeschrieben bezüglich am Simmer und so weiter und so fort, um mir Inspiration zu holen. Hat genau gar nichts geholfen. Zurück zum Zeichenbrett. Dann war meine erste Idee wieder ein bisschen back to the roots. Ja? Man muss vielleicht auch mal wieder ein bisschen zurück, damit man sich die nächsten Jahre wieder steigern kann. Und dann war meine erste Idee so, für jeden Monat ein Bild mit den ganzen Sachen drin und angeordnet wie ein Comic. Mit Comic-Panels. Das bedeutet, damit ich möchte das immer hochkant haben, ich mache so, entweder 3 Mal und dann Zeilen drunter. So, ich zeichne das jetzt übrigens gerade mit der Maus, nicht mit dem Stift, deswegen schauen die Kastel aus wie geistig behindert, aber egal. Und da ist dann was drin, und da ist was drin, und da lauter so ein kleines Situationsbattle. Dann habe ich da die Option, dass das schön hochkant wieder wird, ja, quasi auf eine Hochkant, die nur 4 Seiten drauf passt, in dieser Posterform. Das ist auch immer ein schöner Druck auf dem T-Shirt, so möchte ich das halt immer haben, wenn mir das am besten gefällt. Und da in der Mitte drin irgendwo, so, ein Zimmer drin verarbeiten. Ja, dass dann das ist wieder ein eigenes Panel vom Zimmer und dann erkennt man da drinnen Zimmer. Na, also da gesessen und denkt, ja, so richtig passen tut's mir nicht. Weil es ja der Rückschritt ist irgendwo, aber wenn es die einzelnen Panels detailliert genug zeichnest und so weiter und so fort. Ecken im Beutel, ganz, ganz klar. Was? Dann müssen wir, warte mal. Oh, dann müssen wir so machen. Jetzt ist gut. Genau, Mr. Kenny Keks. Ist sehr schön, dass man das schon, dass ihr das sogar sofort kennt, und das bestätigt mich nur, weil das erste, wenn ich das sehe, denke ich mir so, okay, das erinnert mich Vollgas an die GTA-Cover. Wir haben aber noch kein GTA nicht gespielt. Das können wir machen, wenn GTA 6 kommt. Das ist eigentlich eine gute Idee. Memo, Steffi, Zeichenstream, Memo an uns, Jahresmerch, ich hoffe, 2025 schaut aus wie das GTA-Cover. Mit lauter so Beutel und dann irgendwas drin. Ja, gute Idee. Gute Idee. Sehr gute Idee. Okay, dann habe ich das da so gemacht und ein bisschen angefangen und das habe ich angeschaut und das erste, was mir denkt, ist, schaut aus GTA. Können wir nicht machen. Da habe ich mich mit jemandem unterhalten. Den kennt ihr ja auch, da hören, habt ihr auch schon mal gesehen. Und der hat dann auch gleich gemeint, so mit, ja, der Rückschritt, der weiß auch nicht, Digi. Hegemann! Servus alle miteinander! Hegemann! Servus zurück, Kuss auf die Nuss. Zitronakini, ebenfalls merci dir. Servus Bier, kannst du mal wieder meine Verlobte Antonia grüßen? Aubitzwack. Überleg dir das mit dem lebenslänglich. Nochmal, Antonia. Schöne Grüße, Dankeschön. Van Creek, merci wieder am 5er. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt, ich muss Sachen verzeihen. Habe ich mich mit ihm unterhalten. Ja, ist ein bisschen ein Rückschritt und so weiter, war aber zum Verkraften gewesen.
Wenn es am Schluss dann cool ausschaut, ist scheißegal, ob das jetzt isometrisch 3D ist oder nicht. Wenn es cool ausschaut, schaut es cool aus und wenn ich zufrieden damit bin, dann passt es. Aber dann haben wir uns so überlegt, also so einen komischen Riesenblock machen wollte ich nicht mehr, aber irgendwie eine Mischung draus. Und dann haben wir angefangen, wie bringe ich da einen Zimmer unter? Das ist noch das Nächste in dieser isometrischen Geschichte. Und die isometrische Geschichte gefällt mir halt nun mal auch ganz gut. Dann bin ich hergegangen, hab das mal gelöscht und hab einfach zum Gageln angefangen. Und das ist jetzt, da müsst ihr jetzt liegen. Entweder das oder das war der erste Gagelding in den Monitor hinein. Ja. Das ist mein erstes Gegagel nach, ja, dann kann man das und dann kann man das und keine Ahnung und so weiter und was weiß ich. Er kennt mir irgendwas. Da ist noch nicht viel drin, sagen wir es so. Aber mal so die Grund. Machst du römisch V1, also V' für mehr Fläche. Herr Sprengi habe ich auch probiert und darüber nachgedacht. Geht aber nicht. Weil alles die Zwingfläche hat und entweder zerbreit wird oder sonst was. Und dann bin ich ärger, weißt du was, jetzt machen wir einfach mal, probieren wir einfach einmal tatsächlich eine Szene zum Zeichnen irgendwie und dahin zum Kritzeln. Und nicht jetzt ein geschissener Block, einfach nur, wo es dann vorne nur Sachen ohne hängen kannst, die dann alle da dran hängen und irgendwie komisch. So, jetzt bei so was. Dann habe ich angefangen, was waren denn die wichtigsten Sachen dieses Jahr? Für mich ganz klar die Simulatoren. Ich sag bloß Brutto-Wosten, wir hassen Lebensmittel. Und das, was noch kommt. Mit dem ich nicht bis nächstes Jahr warte. Das da ist ein Gefährt und der fährt da so einen Feldweg entlang und links daneben soll ein Wurzenfeld sein. Wo ist der komische Kreis? Ja, ich fange dann gern zum Gageln an mit so Kreise und einem X drin, wo ich weiß, da mache ich dann die einzelnen Beutel rein. Da kommt das, ich weiß noch nicht was, aber da kann man was platzieren, da kann man was platzieren, da kann man was platzieren und keine Ahnung was alles sein. Und da zum Beispiel rund und der X rein und dann, dass man nicht bei dem, so ich versuche mir das halt dann vorzustellen, okay, ich zücke meine Augen halt wieder zu, so, aber das ist ja bloß gekrackelt da. Und da haben wir zum Beispiel das Radl aus dem Daisy Stream, da haben wir einen Weiher, wo jemand umeinander schnorchelt, Bezug nehmend auf unser Ägypten-Video, da liegen die ganzen Schachteln und den ganzen Käse. Und dann geht es so nach hinten und hinten habe ich dann ein paar Gebäude, wo ich dann wieder, so wie es halt vorher war, wo dann Sachen drauf sind, wo dann mein Name draufsteht und wo man dann Sachen platzieren kann. Und den Zimmer, man muss vielleicht wissen, so richtig offensichtlich zum Singen ist, glaube ich, nicht. Aber dann irgendwann, wenn ich es euch später zeige, ich hoffe schon, dass da der Feldweg da soll das immer sein. Okay? Das war so die Idee. Und wenn man es weiß, dann funktioniert es auch ganz gut. Wenn man es nicht weiß, dann geht's so. Muss man halt wissen. Pro-Gamer wissen das. So, das war entweder, ich weiß nicht mehr was, ich sag das, wie es ist. Entweder das oder das. Wobei mir das schon ein bisschen cybriger und detaillierter ausschaut mit der Platzierung als Wurzenfeld schaut schon detaillierter aus. Das war die zweite Zeichnung. Das zweite, ich habe das Grundkonzept habe ich da gehabt. Das war quasi das da. Zack. Und man denkt, okay, grob, da ist ja noch nichts in der richtigen Perspektive und die Linien alle schief und scheißegal, aber mal so eine Grundidee. Und dann ist das Versuch Nummer 2. Da wird es dann schon ein bisschen konkreter. Da habe ich dann da auch ein Zimmer ein bisschen besser ausgearbeitet mit dem Weg da oben, da markiert, da muss was her, da muss was her, da muss was her. Dass immer, wenn ich dann die Augen zuzwick, da ein großes und Ganzes vor mir halt sehe. Dann machen wir da eine Garage her, da kann man was rein da. Das ist der Laden mit dem Besen, da drüber ist ein Schädel mit Brutto-Wosten, da muss was her, in die Garage muss irgendwas rein, da auf die Seiten muss irgendwas her, da kann was her, da aufs Dach kann irgendwas her, da ist ein Förderbandel außer, habe ich mir gedacht, warum auch immer, da steht Birger 12420 und dann geht das nochmal drüber und hat das als schöne Hochkantform. So. Und dann habe ich dann so, das kann funktionieren. Das war so Schritt 2 dann im Prinzip. Schritt 3. Nicht mehr freie Hand, sondern mit dem Linienwerkzeug und an die isometrischen Linien entlang.
da haben wir das ein bisschen seibriger da hingeschissen. Ja? Da kommt das her, da kommt das her, da kommt das her. Was das ist, weiß ich nicht mehr. Das ist einfach mittendrin irgendeine Ebene mit gelben Batzen. Das tue ich gern, wenn ich überlege, so, ich bin dreiviertel fertig mit alles, habe umeinander platziert und was weiß ich, was alles für ein Scheiß. Da gehört noch das hin. Ja, das da ist schon ziemlich konkret, das seht ihr nachher dann, was das ist. Das darf mich jetzt interessieren, ob da jemand draufkommt. Das darf mich jetzt interessieren. Was kann... Hoppala. Oh shit. Ja, ich bin's nicht gewohnt. Was kann das... Für was kann das stehen da? Für was könnte das sein? Gelber Kantenmaler? Nein. Ignoriert einmal die Farbe. Ignoriert die Farbe. Mr. Statue. Oh, wow. Und Mari. Und der Oh. Oh. Wow. Ich bin begeistert. Ha? Dampfexpress, da hängst du und der Flash. Absolut richtig. Das ist für Chain Together. Da habe ich mir halt so überlegt, so mit so, ja, da pflanzen wir jetzt einfach dort die 3 Idioten hin. Da gehört noch was dahinter. Das weiß ich auch noch. Da habe ich dann angefangen mit den gelben Dingen da so und da so, weil ich mir denkt, aber das ist so dünn nach oben. Da gehört noch was an Zeiten hin, da gehört noch was hin. Dann habe ich mir da kurz überlegt, ob von Firewatch da die Feuerwache hingehört. Da gehört, das seht ihr dann nachher, was da drin ist. Da weiß ich nicht, was ich mir mit den 4 Strichen halt gedacht habe. Da gehört was her. Ein Brot! und dann ein Bohnen dazu und so weiter und so fort. Aber das blendet dann meistens ziemlich schnell aus. Und jetzt ist die Frage, ich hab diesmal, wie erkläre ich das jetzt weiter? Dann habe ich das noch, das Grundgerüst. Das habe ich. Brutto Wosten, Gym Tonic, Bauernschupfer, mein Name, 2024, da Platz noch, um andere Sachen zu positionieren. Aber was? Da fällt und so weiter. Und dieses Jahr habe ich das erste Mal einiges direkt ins Hauptbeutel integriert. Normalerweise gehe ich her und mal dann, ich mache eine neue Datei auf. Kann ich das irgendwie, und dann kann man eigentlich, kann ich das? Einzelbilder. Ich habe 35 einzelne Beutel gezeichnet. Jetzt pass auf, was war denn das erste? Was war? Ja, das war das erste. Ihr müsst immer ran. Wo ist es her? Es ist einfach. Es ist einfach. Na? Oh, Maiskolbenkatze. Oh. Das ist eigentlich die einzige richtige Antwort. Oh. Little Kitty, Big City natürlich. Das war das erste kleine Beutel, das ich gezeichnet habe. Und jetzt pass auf, haben wir da einen Hintergrund noch. Na, wieso ist das weg? Und da bin ich hergegangen, das weiß ich auch noch, damit ich das einigermaßen richtig in die Perspektive hineinbringe, ist es alles isometrisch normal, aber die Mizi wollte ganz speziell, hat einen ganz speziellen Platz gekriegt, nämlich da. Und jetzt gehen wir da einmal weiter hinein, weil die nächsten einzelnen Beutel, die zeige ich euch alle so. Jetzt machen wir das einmal aus da und hab dann, so mache ich das schon immer. Ich zeichne das einzelne Beutel, ich weiß noch gar nicht, wo ich es hinhaben will. Bei den meisten. Bei der Miezi habe ich es jetzt auch gewusst. Ich mag, dass die so übers Dach schaut. Und dann schneidet man aus, da halt einfach das Stickerl, schneide ich mir aus, kopiere das da um und dann gagel die da grob skizziert die Miezi da hin. Warum man das in Rot macht, ich habe keine Ahnung. Das hat der Chris macht das so und irgendwie machen es alle anderen, wenn ich mir Tutorials anschaue, Zeichentutorials, machen das auch in Rot. Ich habe keine Ahnung, was da der Sinn dahinter ist, aber das sagt man wahrscheinlich am besten. Und wenn man dann schwarz sauber drüber malt, also die finale Version drüber malt, ist es wahrscheinlich dann einfach zum Singen optisch oder wie auch immer. Aber ich habe mich dran gewohnt und es passt da so. Und dann haben wir die Miezi da hingeschissen und dann war es das. So. Was haben wir noch?
Der nächste ist das. Ich mache jetzt da nicht jedes Beutel einzeln auf, weil das macht sowieso keinen Sinn, haben wir da 200 Tabs auf. Ich nehme dann das Beutel, füge das da ein, platziere es und dann ja, wird schon passen, damit ich es halt später nochmal verschirmen kann und so weiter und so fort. Deswegen zeichne ich das nicht direkt in das Hintergrundbeutel, in das Gesamtgerüst hinein. Das, ja, ob man das so macht und ob das so richtig ist, ich habe keine Ahnung. Huber, merci für 11 Monate. Warum erzählt Birger immer die besten Witze? Weil er sich auf der Birger-Ebene ausdenkt. Habe ich aus Gaudi von KI generieren lassen. Die KI schaltet mir lieber aus, das ist nichts. Und das, was der Lord Sitz sagt, übrigens, Red Paint goes faster. Was ich nicht gewusst habe, ist, dass es dann tatsächlich geht. Servus Birger, Chris aus Teneriffa. Alle sind im Urlaub. So bleibt es modular und bearbeitbar. Herr Bernie, absolut richtig. So denken wir es halt ich. Ob das richtig, ob der Chris das so macht zum Beispiel, weiß ich nicht. Ich glaube nicht. Der kann auch auf einem ganz anderen Level zeichnen. Und das schaut aus, als hätte er 8-Jähriger in der ersten Klasse. Ja, tut mal, heute kriegt eine Hausaufgabe auf. Der zu mir ein Miezi zeichnen. Dann kommt das raus. Na, es geht aber auch nicht darum, ich hab mir Mühe gegeben. Ich hab mir Mühe gegeben. Die ist ja so noch nicht fertig. Die wird dann nur mal sauber zeichnen, aber recht viel besser schaut es dann auch nicht aus. Aber die zeige ich euch heute schon noch. Wahrscheinlich zeige ich euch sowieso das Ganze, weil ich es sowieso nicht bleiben lassen kann. Wenn ich nur 3 Wochen umeinander sitzen kann, was zeigen kann. So, wir haben noch einen. Und zwar, da zoome ich wieder ein bisschen raus. Ah, der ist schon ein bisschen sauberer zeichnen. €80! Der ist natürlich auch ziemlich weit oben. Quadruple A-Game! Ich glaube, wir haben in der finalen Version nur ein A dazu gemacht, weil die steht, das sagt irgendwie mit dem Mauszeiger, ja, weil die steht da so knockert war, aus irgendeinem Grund, wenn man das denkt. Ja, dann sitzt halt da und dann überlegst du mit, okay, da war, wir haben einen Skull and Bones gehabt, oh mein Gott, das war einer der erfolgreichsten Shorts und TikToks, die ich jemals, TikToks, ich krieg's kotzen, aber da habe ich es halt auch aufgeladen, die ich jemals irgendwo aufgeladen habe, aber den muss man den verewigen, das ist sowieso klar, außerdem war es ein guter Witz. Und dann fange ich halt an zu überlegen, was zeichnest du jetzt da? Ein Piratenschiff, ja, oder was soll ich in das zeichnen? Dann nimmst du einen Piratenhut, erkennt man gleich, erkennt man das, dass es ein Piratenhut ist. Wenn ich jetzt den Totenkopf wegmache, dann nicht. Dann wahrscheinlich nicht. Dann tust du den Kopf ein und dann muss noch 80 € muss noch dazu. Und Hashtag UbiHard. Und Ika schreibt, die Ika, verdammt, aber der Ika, ja. Echt, war das 2004? Ja, es war im Februar. Es war im Februar. Weil ich mich auch gewundert habe, das kommt mir nämlich länger vor, wie das Spielen von Alan Wake 2. Mr. LFD! Servus zurück, mir ist wieder in 41 Monaten, Kuss auf die Nuss. Waren 80 € im Mode im Chat? Guter Punkt. Schreibst du das einmal im Discord? Für die Mitglieder 80 € Emoji. Das kriegen wir schon irgendwo unter. Hashtag UbiHard. Ja, und dann habe ich das da so zusammengagelt. Und da hingeschoben, wo ich es dann haben will. Und fertig. Und dann haben wir direkt daneben noch einen. Kann ich da irgendwie rauszoomen? Ich muss automatisch lachen, wenn ich es sehe. Da. Ich müsste natürlich erst einmal, ich stelle nicht mehr jetzt mal die Frage, was ist das, aber das müsst ihr mir schon hier sagen. Ohne das. Shit! Shit! Wenn man genau hinschaut. Am Schluss verrate ich übrigens dann mein Geheimnis. Warum meine Motive besser ausschauen als, ich glaube, besser ausschauen als tatsächlich deren. Das ist natürlich Still Wakes the Deep. Gut erkannt, meine Damen und Herren. Shade! Und es soll ein kleiner Bohrturm sein. Es soll ein kleiner Bohrturm sein, ja, real, irgendwelche Kastal, irgendwelche Kräne und keine Ahnung was. Und da unten sitzt jetzt ein komisches Tschernobyl-Gesicht drin, damit ihr mal seht, wie weit man da reinzoomen kann. Jetzt haben wir bei 67%. Kann ich da irgendwie, jetzt sind wir bei 100%, also das ist Originalgröße. Das, wenn du ausdruckst, ist das ein DIN A4 Seiten groß, das Ding. Damit wir später als Poster ausdrucken können in 60x90 und das immer noch gestochen scharf ist, verstehst? So. Still Wakes the Deep ist natürlich. Und da habe ich auch lange überlegt, Alter, ich kann wie soll ich denn einen Bohrturm zeichnen? Bist du behindert, Alter? Und dann fange ich einfach mit geometrischen Formen an. Ja? Viereckel da, Strichel da, Kreisel, einfache Sachen eigentlich. Aber je mehr du da irgendwo unterbringst, und je wuseliger das wird, fällt irgendwann nicht mehr auf, wie dermaßen schlecht das eigentlich gezeichnet haben. Was ist das, Alter?
Was ist das? Was ist Stab? Stab mit Zacken um. Ja, hä? Sag selber! Da eine Fandel und dann da irgendein Atomturm mit kleinen Lichter dran und du sagst gleich, sobald es Kurven, sobald ich keine geraden Linien mehr zeichnen muss, dann ist alles für Katz und ja. Hoppala. Wieso kann ich da nicht? Ach, Steuerung ist dann außerzoomen. Ja, okay. Das ist ein Morgenstern. Das ist ein Morgenstern, dem er 5 Kilo Viagra gegeben hat. Wenn du dir überlegst, wie einfach das denkt ist und was dann halt rauskommt. Das ist so. Ja, das ist kein Geheimnis nicht. Ich erkläre das, ich habe das letzte Jahr eigentlich schon ziemlich direkt erklärt, wie ich das mache. Ich kann nicht gescheit zeichnen. Nee, ich sage nicht, dass ich gar nicht zeichnen kann. Ja, natürlich gibt es Leute, die kriegen das nicht einmal hingekritzelt. Das ist ja auch nicht schlimm. Das muss auch kein Mensch kennen. Aber für das, dass ich eigentlich schon so lang zeichne, aber halt nie regelmäßig, ja, mir hat Zeichnen schon immer interessiert. Und jedes Mal, wenn ich da sitze und nach den 4 Wochen brauche ich meistens 5 Wochen, fertig bin mit dem Ding, schaue ich mir das im Ganzen an und denke mir so, ich habe keine Ahnung, wie ich es gemacht habe. Alter. Ich habe keine Ahnung, wie ich das zusammengebracht habe. Ich kann eigentlich nicht zeichnen. Und dann kriege ich wieder einen Rappel so mit, zu was warst du möglicherweise imstande, wenn du jetzt wirklich mal ernst was aus ihren Zeichenkurs machst. Aber halt ernsthaft. Das heißt, wirklich hinsitzen und üben. Und aus der Komfortzone heraus, nicht immer nur die Sachen zeichnen, da Viereckerl und Würfel und gerade Sachen, sondern halt die Sachen, die du nicht kannst. Und dass da jemand sagt, wie du anfängst, was du musst üben, etc. etc. Was ich letztes Jahr übrigens da habe. Genau 3 Tage lang. Kann ich euch eigentlich sagen, da habe ich angefangen zum Lernen, wie man Arm zeichnet, wie man Muskeln von einem Arm zeichnet und so einen Scheiß. Da habe ich aber sehr schnell festgestellt, nach 3 Tagen, das jeden Tag bloß eine halbe Stunde machen, wie schnell du da Fortschritte machst, ist unfassbar. Ist unfassbar. Aber wenn dann kein konkretes Ziel vor meiner Nase habe, dann biege ich ab. Weil, was bringt man das? Was bringt man, dass ich gut zeichnen kann? So wirklich. Der Lord Fallschaden schreibt, fragt doch einen Chris. Der Chris hat echt vieles zu tun, außer mir zu erklären, wenn wir zeichnen. Ja, auf alle Fälle. Ja, und dann ist die einzige Lösung, ganz viele kleine Beutel, die gar nicht so super toll gezeichnet sind, aber die du einfach alle auf einen Haufen wirfst zu einem Wimmelbeutel und dann fällt gar nicht auf, dass die einzelnen Beutel schlecht gezeichnet sind. Im Ganzen. Das sehen wir später vielleicht noch. So, dann haben wir noch einen. Nächster. Es ist ja jetzt schon 3/4, nein, ich habe 4 Beutel erzeugt. Von 40. Herzlichen Glückwunsch. Und ich habe mir noch gedacht. Oh. Ah, Bernie, super. Ja, Sprengi, was auch noch? Das Igeltaxi natürlich! Aus Bramble, der Mountain King. Das war so ultra cute. Da muss ich drauf sitzen. Und wenn man ganz genau hinschaut, sitze ich sogar im Igel drin. Wie das geht, wir stellen keine Fragen hier. Ha? Wir stellen keine Fragen hier. Okay? Birger, mach dich doch bitte nicht so runter. Das schaut wirklich gut aus. Das kannten viele Leute nicht. Ich freue mich schon auf einen neuen Pulli. Herr Flo, Kuss auf die Nuss, das meine ich damit, was heißt mir so klar, ich wüsste, ich weiß ja, wie es ausschaut, wenn es einfach besser, es darf so viel besser gehen, oder? Das ist das, was mich halt dann fuchst. Und dann bin ich doch wieder zu faul. Ja, was gibt es jetzt da groß zu sagen? Das bin natürlich ich, der auf einem Igel drauf sitzt, der ein bisschen ein Chernobyl, ob der Fuß da so weit vierer kehrt, da bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, aber das ist ja wurscht. Und ob die Viers da vorne so richtig akkurat, perspektivisch richtig sind, weiß ich nicht. Ja, wie gesagt, isometrisch ist halt einfach ziemlich einfach, sich in die einfachen Formen isometrisch zum Zeichnen, das ist einfach einfach, das kann jeder, da braucht jetzt keiner was anderes sagen, aber sobald du dann irgendwelche organischen Formen, ja, und das habe ich in einem Tutorial letztes Jahr da tatsächlich einmal gelernt, du kannst alles einfach in geometrische Formen zwängen. Zum Beispiel, dass das da, der Körper vom Igel, zumindest seine Stacheln und so, ist eine Pille. Ja, es ist im Prinzip ein Zylinder mit abgerundetem Anfang und Ende. Dann kommt der Kugel als Kopf, dann kommt der Zylinder als Schnauzen, genauso da herunten und so weiter. Und wenn du die in alle sämtliche
Perspektiven zeichnen kannst, kannst du alles zeichnen. Aber du musst es halt üben. Und das ist halt das Ding. Und da bin ich, wenn ich kein Ziel vor der Nase habe mit, ja, dann zeichne ich mein eigener Comic oder irgendwas halt, dann biege ich irgendwann ab. Ich kenne mich. Das ist, was das ist. Aber jetzt, wenn ich dann wieder mit dem Jahresmerch anfange, ärgere ich mich, weil ich 100-mal korrigiere mir, oh Gott, das ist, oh Gott, ja, das machst du dann beim später Nachzeichnen, machst du dann besser und dann schaut er trotzdem genauso aus. So, weiter geht's! Bürgercomic, wann? Ja, genau. Die Miegel geht hinten rechts Ecke ab, humpt da, das stimmt. Da habe ich einen Fehler gemacht, erkläre ich nachher, wenn wir es sehen, warum. Das ist easy, wo das her ist, oder? Ja. Wo ist der Snooze Penny? Snooze Penny, wo bist denn? Sie werden verewigt. Es ist natürlich aus unserem sagenhaften Kart-Rennen-Event aus dem DayZ-Server. Was eigentlich die lustigste und beste Nummer dieses Jahr war bis jetzt. Wenn man ganz ehrlich ist, die DayZ ist. Es waren zwar bloß 4 Streams, in Anführungsstrichen bloß, mit dem Radl, mit der VIP-Eskorte, mit dem Gulag, mit dem Kartrennen und so. Aber Kartrennen hat Spaß gemacht. Hat sehr viel Spaß gemacht. Da fehlt noch ein kleines Detail zu dem Kart. Ja, weißt du, was unfassbar schwierig ist, dieses Kart überhaupt zum Zeichnen? Es ist auch wieder eigentlich nur eine geometrische Form. Aber die ganzen Gitter da drin, wo ich dann später nicht weiß, oh mein Gott, wie koloriere ich denn das? Das ist dann einfach nämlich bloß eine schwarze Linie und dann und ja, sehen wir vielleicht später noch. Wo ist der Besen? Königin Elsa, ruhig Blut. Ruhig Blut. Wenn wir mit der Liste fertig sind, dann könnt ihr anfangen, Fragen zum Stellen. Wo ist das? Wo ist das? Ich glaube, es gibt nämlich dieses Jahr nicht viel, was nicht drin ist. So, haben wir das nächste. Jetzt muss ich suchen, das ist der von da grob irgendwann da. Ja, ist eigentlich ist das blöd. Das fällt ziemlich schnell auf, weil da steht ja da sein Name drauf. Oh. Jetzt wird es kurz traurig. Turbo. Oh. Ist natürlich aus God of War, ist ja klar. Grabsteiner haben wir noch mehr. Nicht bloß den. Fenrir ist ein Hund oder ein Wolf, besser gesagt, glaube ich, der ziemlich am Anfang ziemlich früh stirbt. Und habe mir gedacht, da hat er auf alle Fälle, da hat es mich erwischt, hat mich erwischt, sage ich dir, was ist. Hat keinen Spaß gemacht, er bleibt hängen und darum hier habe ich mir mal angeschaut, wie so nordische Grabsteine ausschauen. Habe ich recherchiert, habe ich nicht gewusst, sage ich freiwillig, was ist. Und habe dann gesehen, ungefähr so und habe dann das dann ungefähr so hingeagelt und einen Namen draufgeschrieben und dann so ein Steinhügelgrab. So ist es jetzt sein. Ja. Ja. Ist das Lachgesicht im Brett Absicht? Wo ist denn ein Lachgesicht im Brett? Geh, komm, halt doch dein Maul. Ja. Natürlich ist es Absicht. Sehr gut erkannt, Alter. Beziehungsweise Idee, Entschuldigung. War knapp. Hab ich nicht gesehen. Dann haben wir noch einen. Noch einen Grabstein. Ja, ich habe gerade indirekt Werbung gemacht, ich weiß schon. Aber ich habe nichts anderes da gehabt zum Trinken, was soll ich machen? Haben wir direkt daneben noch einen. Grabsteine haben wir jedes Jahr. Und dieses Jahr hätten wir eigentlich so viel, dass das ganze Motiv davon voll ist. Wirst noch lachen, wenn du GOW weiter spielst, merkt dir das Grab. Ich glaube, ich weiß auch, was du anspielst. Wenn den sein Grab so ausschaut, flippe ich aus, das ist ja klar. Ich schwöre bei Gott, ich habe nicht nachgeschaut. Rest in peace, Mr. DayZ. So sad. Am 4. Februar dieses Jahr, vor 8 Monaten, fast auf den Tag genau, vor 9 Monaten. 9 Monate ist das schon wieder her, Alter.
Es ist so krass, wie es das Zeitgefühl die letzten paar Jahre auf so kurze Zeit geändert hat, dass ich nicht mehr drauf klacken. Nächstes Jahr auf dem Merch machst du am Friedhof. Ja, eigentlich kehrt da noch der Podcast hin. Dann kehrt... Das kann ich nicht unkommentiert lassen. Genauso wie die Spielebewertung von dem Zauberstück da. Das war letztes Jahr im Oktober. Das ist über ein Jahr her. Und vor allem denkt einmal 3 verschiedene Grabsteine aus. Was weiß denn ich, Alter? Was war das normalerweise? Wir haben ja jedes Jahr übrigens einen Grabstein auf dem Jahresmerch. Jedes Jahr. Irgendwann. Und die schauen normal, mache ich es immer so. Die schauen immer so aus, wenn ich die mache und schreibe dann irgendwas auf und keine Ahnung. Dann habe ich beigeschossen, warum auch immer. Und das ist ein Kreislauf oder was auch immer. Und da wird einfach ein Betonplatten hingemacht. Und das da, diese Abzeichen da, sind meine Steam-Review-Abzeichen, die ich dafür gekriegt habe. Sollen es sein, damit ihr wisst, von was ich rede. Ja, und das sind unsere 3 Grabsteine dieses Jahr. Wir hätten noch einen Podcast, wir hätten noch mein eigenes Spiel, Wimp, das ich da gar nicht drauf habe, weil ich nichts mehr davon wissen will, weil es mich echt ärgert und weil ich nichts mehr davon wissen will. Ja? Obwohl ich 3 Monate meines Lebens, 4 Monate fast meines Lebens in dem Jahr da Arbeit eingebuttert habe mit hunderte Stunden auf kürzeste Zeit. Hunderte, wenn nicht sogar 1000 und mehr. Ist es überhaupt auf 4 Monate möglich? Weiß ich nicht. Ärgert mich gescheit. Größter Erfolg, den TDB erreicht hat. Ist es der Vision-Verschnitt, was gefloppt ist? Ja, der Day Before. Und da haben wir letztes Jahr dann, das ist ja auch dann bei anderen YouTuber auch wieder gekommen und vorgelesen worden und so und besprochen worden. Unter anderem bei, wie hat er geheißen? Der macht hauptsächlich DayZ-Content und so und dem interessieren natürlich diese Spiele auch, wie der Day Before ist ja sehr ähnlich. Oder man dachte, es ist sehr ähnlich. Scheiße, mir fällt es nicht ein, wie er heißt. Der hat sich dann auch uns angeschaut im Stream und dann ist ja so geil. Das ist auch Bayer, aber der redet halt Hochdeutsch und der hat das dann vorgelesen und der Apfelnudel, Steffi, super. Gut, dass wir die Steffi haben schon, ja. Der Apfelnudel, genau. Grüße gehen an den Apfelnudelmann, mit dem habe ich dann auch mal kurz vorbeigeschaut, also im Stream und so. Und hat das vorgelesen und die haben sich halt auch köstlich amüsiert. Und ihr habt euch auch köstlich amüsiert, wenn wir die geschrieben haben. Ich habe mich auch köstlich amüsiert, wenn wir die geschrieben haben. Und seitdem machen wir das ab und zu, dass wir Bewertungen schreiben. Die letzte ist auch noch nicht so lange her. Was war denn das, glaube ich? Hey, Event Stefanie, die war so lost, Alter. Wir haben doch vor kurzem gerade, ja, für den Bathroom was, haben wir doch also zumindest, die Bewertung war viel länger. Ja, so. Jetzt müssen wir ein bisschen Metamor, es ist Nein! Bist du besoffen, Alter? So. Was auch. Das ist aus jüngster Vergangenheit. Und eigentlich war es nur so ein kleiner Part im ganzen Jahr. Ich schwöre dir bei Gott, diese Scheiße hat sie in mein Hirn gefressen, dass ich richtig keinen Bock auf nächstes Jahr Oktober habe. Und zum lieben Gott bete, dass das Spiel nächstes Jahr noch nicht fertig ist. Kein Witz. Da habe ich richtig krass keinen Bock. Und ich weiß aber, dass ihr mir so lange auf den Sack geht, bis wir es spielen. Und ich denke, they are here, müssen wir da drauf verewigen. Dass der Mittelfinger ein bisschen ausschaut wie ein Pimmel, Absicht oder nicht, müsst ihr entscheiden. Und ob das ein Fingernagel oder haben Aliens Fingernägel. Ich bin dafür, dass wir haben Pinguine Kniescheiben, haben wir ja beantwortet, haben Aliens Fingernägel. Wird dadurch ersetzt. Aber sicher, wir wollen dich leiden sehen. Ja, freilich gehen wir dann mit auf den Sack. Ist mir schon klar. Da freue ich mich schon narrisch drauf, Alter. Ja. Schaut eher wie ein Ast aus. Was für ein Ast? I see Nippel. Ja, warte mal, als Alien Nippel. Da. Look at it. Very nice Nippel. Haben Aliens Nippel? Wissen wir nicht. Aber aus They Are Here.
Sicher. So, dann haben wir auch einen. Irgendjemand, das glaube ich, haben wir auch noch nie gehabt. Jemand hat sich mit einem Hashtag hier drin, ich weiß leider nicht mehr, wer es war. Ich darf es wissen, ich habe es mir aufgeschrieben, ich Vollidiot, aber bleiben wir ein bisschen auszoomen, dann sehen wir es. Der gute alte Pst-Pti. Frag mich nicht, warum. Und da schaut jeder gerade ein Miezi aus. Ne? Frag mich auch bitte nicht, warum da ein Miezi rausgreint. Ich hab mir gedacht, ja, das davon ist ein wenig leer, lass ein Miezi rausgreien. Wir haben denn da eigentlich draufgekommen? Wie zur verfickten Hölle sind wir auf Pst-Pti gekommen? Wie ist das hergegangen? Ich weiß nicht mehr. Das ist Ewigkeiten, war das irgendwie allgegenwärtig. Ich hab keine Ahnung warum. Postbote ohne O war das. Ja, aber warum? Wie ist das hergegangen, Steffi? Steffi, du musst das uns sagen. Ich weiß nicht mehr. Häng nur einen zerrissenen Brief mit rein. Ja, ist spät. Postbote ohne O. Ja, aber wo kommt nach Little Kitty Big City? Das war aber nicht in Little Kitty Big City, oder? Briefträger. War ein Vorschlag im Chat, Postbote ohne O zu sagen. Ja, aber wieso? Und du dann... Sag mal, Postbote, es ist so einfach, kann es also gehen. Es hat irgendein Vollidiot, im Positiven, hat im Chat geschrieben, sag einmal Postbote ohne O. Dann hat sich wahrscheinlich genauso zerrissen wie da, jetzt gerade, und dann Hashtag. Was soll das denn? Was ist denn eigentlich los mit uns da? Sag! Hau ab! Auf alle Fälle haben wir da dann ein Postrail-Hitzimmer, eine Blume. Ah, Blume schön. Und der Miezi kreit raus. Warum der Miezi rauskreit, weiß ich nicht. Das ist halt die von Little Kitty Big City. Die ist überall. Die kommt noch öfter, der hat sie nicht rein. Oh, dann kommen zwei gute. Wo ist der Mr. MRC? Wo ist der? Und der Rest? For the Emperor! Ah, der schaut gut aus. Sag's, es ist, der schaut gut aus. Sag's, es ist! Da hat überhaupt jemand registriert, dass da vorne an der Angel ein Wurm dran hängt. Schau mal, ist so wunderschön. Das ist natürlich Space Marine 2. Und das heißt ja auch nicht Space Marine, sondern Space Marine 2. Haben wir das auch noch dazu. Und das ist noch gar nicht so lange her. Das war wirklich ein grandioses Spiel. Und es kommt mittlerweile leider, weil ich nicht mehr so viel Zeit habe und ich muss auch ganz ehrlich sagen, nicht mehr so off-stream, gar nicht mehr so viel Spiel. Ja doch. Aber nicht mehr so viel verschiedenes Spiel, wie das mal war. Muss ich ganz ehrlich sagen, deswegen bleiben auch sehr viele Spiele, die wir mir im Stream anspielen, leider Gottes nach dem Stream dann liegen. Weil ich mir immer iPad so 50-50, irgendwie 50-50 sagen, ach, eigentlich, keine Ahnung, wenn keiner zuschaut, ist langweilig. und auf der anderen Seite denke ich mir so, vielleicht spielen wir es ja nochmal irgendwann. Wie zum Beispiel Manor-Lords. Zum Beispiel, ja, bei Space Marine 2 ist so ein Grund, da haben wir auch schon ein paar Mal drüber geredet, warum spielen wir sowas nicht fertig. Erstens, weil wir dann einen Monat lang nichts anderes spielen hatten und das wird langweilig. Dann müssen die einfach Fulltime-Streamer sein. Ich glaube, da haben wir am Montag auch mal kurz drüber geschmerzt. Dann darf man sich eine Spiele auf 2-3 Tage fertig haben und dann war die Abwechslung da. Aber nicht einen Monat lang nur das gleiche Spiel. Das ist der Nachteil so ein bisschen an dem Konzept, das ich hier fahre, mit 2 bis 3 Streams, 2, 3, manchmal 4 Stunden lang, selten 4 Stunden lang, aber kommt auch mal vor, ist es halt schwierig, dann sehe ich Spiele, vor allem AAA-Schinken, fertig zum Spielen. Es kommt auch relativ selten vor, außer die Spiele sind extrem gut. Nehmen wir mal zum Beispiel God of War. Bis jetzt zumindest, braucht man nicht schmerzen, ein brutal gutes Spiel. Letztes Jahr The Last of Us, das waren 10 Streams mit über 2 Stunden pro Stream, weil wir einfach 25 Stunden für die Spiele brauchen. Und sowas mache ich dann schon, aber vieles spielen wir halt einfach nicht fertig. Das ist mir übrigens auch schon mal vorgeworfen worden. Du spielst Spiele nicht mehr fertig. Ich sage, Alter, ich habe noch nie Spiele fertig gespielt. Ganz extrem selten, außer sie waren brachialst gut. Oh, dann werden auf einmal Spiele abbauen, lauter so ein Scheiß. Da hat mir irgendjemand einmal, das ist gar nicht so lange her, es war vor einem Jahr oder so, einen Text gepresst, wo ich mir gedacht habe, so, Alter, was?
Und da es noch nie gegeben hat, habe ich natürlich auch genauso lange geantwortet. Das war so Anfang des Jahres. Ja, ist eh wurscht. Für Quadruple-A-Spiele sollte die Zeit aber reichen. Das stimmt. Ein Stream mindestens. Das Schwert schaut ja mal anders geil aus. Ich erinnere an dein Psuffers Strichmenschgeil. Was für ein Psuffers Strichmenschgeil? Aber ja, Schwert. Aber wie gesagt, haben wir wieder vorher bei meiner Theorie, du kannst alles einfach in geometrische Objekte zerlegen. Bis auf ein paar Sachen. Zum Beispiel, und da merkt man auch gleich, welche Sachen das sind. Ich meine, im Prinzip ist der Bolter nichts anderes wie ein langgezogener Würfel. Ja, es sind 4 Strich. Aber sobald dann sowas kommt, wie der Handgriff vorn, der dann um Kurven geht und eine Rundung hat und so weiter, da wird es dann schon wieder oder wenn es Objekte sind, die nicht ganz groß sind, wie das Magazin, das da so einen Bogenvierer macht, dann mache ich das einfach frei Schnauze und dann merkt man schon, oder der Handgriff hinten, der ist auch nicht ganz groß, sondern leicht schräg nach hinten, dann wird dann so, Brudi, weiß nicht, Digi, aber wird dann schon passen. Und beim Schwert ist genau das Gleiche. Da, Zylinder, lang. Ein Quader ist, nachdem ich gesucht habe. Bernie, Dankeschön. Der Quader mit ein paar so ausgeschnittene Dinger und fertig. Wieder ein langgezogener, flacher Quader. Und die Teile da einfach zack, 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 zack und dann ist nicht so schwer. Hast du bei bzw. auf die Zacken vom Schwert mit Absicht irgendwann mit dem Schatten aufgehört? Wo? Lol, tatsächlich. Du meinst da, gell? Schön beobachtet. Ich bin mir nicht sicher. Weiß ich nicht mehr. Du meinst da, gell? Da habe ich irgendwann aufgehört. Es kann sein, dass ich da irgendwann damit absichtlich... Ja, schaut aber noch unabsichtlich aus. Weil mir irgendwann aufgefallen ist, ich weiß nicht mehr, wie viel die Beutel das war, das ich gezeichnet habe. Mir ist irgendwann aufgefallen, die Schattierungen in der Skizze bringen mir nichts. Weil ich die kann ich mir sparen. Deswegen hat zum Beispiel der Bolter hat fast gar keine so Schattierungsstriche. Stimmt eigentlich auch nicht. Dann bin ich schnell. Aber ich habe jedes einzelne Beutel, jede Grundskizze, fast jeden Pinselstrich aufgenommen per OBS, bis meine Festplatten voll waren. Und ich müsste jetzt lernen, das letzte Mal extra zusammenzählt. Ich habe ungefähr 5 bis 8 Stunden für die erste Skizze braucht. Das ich meine, die habe ich 2-3 Mal gezeichnet, dann, aber vorher ist nicht dabei, das mit dem Simmer und die ganzen Überlegungen und so weiter, haben wir da, reden einmal pauschal 10 Stunden. Die Skizze ist nämlich noch detaillierter wie das, was ich euch gesagt habe, die gibt es noch ein drittes Mal. Die zeige ich euch am Schluss, aber die ist so detailliert, dass ihr fast das ganze Battle seht, das mag ich euch jetzt noch nicht sagen, das zeige ich euch später. Mindestens 10 Stunden. Dann brauche ich pro Beutel da Minimum, wenn es ganz extrem schnell ist, über was Einfaches, dann brauche ich bloß 10 Minuten, aber bei den meisten brauche ich eine halbe Stunde und länger, weil ich fast jetzt von diesen Battlen, von den einzelnen, wo ich euch vorher die Miezi gezeigt habe, fast alle zweimal zeichnet oder zweimal skizziere. Da bin ich bei 25 Stunden ungefähr. 25 bis 30. Ich habe jedes einzelne Battle per Video da. Dann wird geinkt. Das ist das dann wird es sauber gezeichnet, so sauber wie es kann. Dann werden die Linien nachgefahren mit einer bestimmten Dicke und so weiter. Zeige ich euch auch nachher. Und allein an dem bin ich 20 Stunden gesessen. Das ganze Ding, wenn ihr später seht, dann weißt du auch warum. Und beim Kolorieren habe ich nochmal 6 oder 7 Stunden gebraucht. Also ich habe keine Ahnung, wie viele Stunden drin stecken, aber 50, 60 mindestens. Mindestens. Ich muss jetzt nochmal zusammenzählen. So, weiter im Programm, sonst gehen wir gar nicht mehr weiter. Das ist so jetzt auch nicht irgendein Gejammer sein, so viel Arbeit und keine Ahnung. Ich möchte es nur darlegen, wie lange ich da brauche. Also ich sitze mich da nicht her und mache und dann wird es schon passen, sondern ich sitze da eine ganze Zeit lang. Deswegen habe ich nämlich, und weiß ich noch, letztes Jahr und die letzten Jahre immer, fange ich Anfang November an und da ich nicht am Tag 10 Stunden an dem Ding sitze und auch nicht sitzen mag, sage ich dir ganz ehrlich, weil ich irgendwann faulen der Arm ab, mir tut der Bratzen weh, weil er den Stift halt wie ein Behinderter und druck umeinander wie ein Bläder. Und lass mir halt dann Zeit und tue jeden Tag ein bisschen, anstatt dann wie die letzten Jahre, die letzten 2 Wochen, bevor es rausgeht, so, boah, fuck, das Ding muss ja noch fertig werden. Und sitze dann 10 Stunden am Stück dort und hab keinen Bock mehr. So, was haben wir da? Da haben wir einen kleinen Seitweg da für sowas breit, zum Beispiel bloß
5 bis 10 Minuten schnell hingagelt, Dingsbums. Das ist halt nur ein kleines, einfaches Objekt. Was ist das? Ist auch relativ klar irgendwo dazwischen, weil es nicht so wichtig war. Aber der Admiral K. Chaos von Franken, Firewatch, absolut richtig. Absolut richtig. Kehrt er eine? Und denkt, das ist einfach so natürlich ein Walkie-Talkie. Wie viele Beutel hast du gemacht? Wir haben es 9 bloß als kleiner Reminder, hey Leute, heute gibt's Überstunden. Wir haben schon noch ein paar. Oh ja, das sind noch ein paar. Okay. Das war Firewatch. Ja, der Mieti. Wir lassen zoomen wieder. Haben wir unsere Grabsteine. Ich möchte jetzt wissen, was für später ist. Ich meine, ich rauche dabei, wenn ich mir Pip finde. Creepy Tail? Nein. Kommt noch was anderes? Nein, ist nicht Creepy Tail. Wie kommt's denn auf Creepy Tail? Oh, Mr. Heisel! Wo ist ein Heisel? In Creepy Tail hat es Heisel gegeben, das weiß ich nicht mehr, aber wir haben ein anderes Spiel gehabt, wo wir Heisel endlich definiert haben. Ich darf auf die Schuhe schauen, die Schuhe sind verdächtig. Wer sitzt da im Heisel drin? Ein paar Leute haben es schon, aber nicht viel. 2, wenn ich es richtig gesehen habe. Ist auch nicht ganz einfach, weil wir das haben wir auch nicht oft gespielt, aber es war grandios gut. Riese Mike, Capricorn und Fuck, der andere ist da und der Wolfeck. In Manor-Lords haben wir finally Heisel gefunden. Und in Manor-Lords haben wir doch dann von der Top-Perspektive und von der Overview hat man doch dann in den Lord reingehen können und in der Third Person mit dem Lord umeinander laufen können. Also mit dem Chef halt quasi. Und der hat diese komischen Kasperlschuhe da angehabt. Und dann habe ich mir gedacht, weißt du was, das verbindet man so, da sitzt der Lord halt auf dem Heisel. Warum dann aber eine Katz versucht auszubrechen, das weiß ich nicht. Genau. Und der Mike Riese schreibt der König hat so geile Schuhe gehabt. Genau das. Ach, das sind Schuhe. Ich dachte, das waren kleine Viecher. Das ist interessant, dass du das sagst. Weil der Biergerin, wie ich das gesagt habe, die hat gemeint, das sind Kaulquappen. Und bin ich wieder so, komm, hör mir auf, hau ab. Ich bin die einzige Werbefläche, du. Gatze, immer gut. Deswegen habe ich gesagt, die Mieze kommt noch öfter vor, die hat sich öfter versteckt. Die müsst ihr dann finden. Gibt immer was zum Singen. Eine kleine Blume und so weiter. Auf alle Fälle ist das Manor-Lords. Der nächste ist einfach. Ich frage mich eher, wer Schuhe im Heisel abzieht. Ja, okay. Kaulquappen mit Schwimmmützen. Miezi ist omnipräsent. Ja, Miezi, Alter. Ja, Miezi ist für Internet ist für P und Cats. So, nächster. Fahren wir nochmal an unsere Dinger da vorbei. Ja, das ist eine gemeine Wies. Übrigens, Press F für ein Peanut. In den Chat. Los. Das glaube ich ist einfach. Das ist zu... Hamster mit Kanone! Selbstverständlich Squirrel with a Gun. Ist ja klar. Und da sagt man wieder, tue ich mir dann eben nicht mehr so leicht, weil das Viech in der isometrischen Perspektive zeichnen ist unglaublich schwierig. Kann ich halt einfach nicht. Und deswegen zeichne ich das dann einfach 2D. Und die bis dahin so leicht mit 3D-Effekt hinten, da oben zum Beispiel, dass man jetzt sieht, dass da noch nach hinten geht. Und bete zum lieben Gott, wenn ich das dann in die isometrische Ding einbaue, dass dann schon irgendwie passt. Wird schon irgendwie passen dann. Auf alle Fälle natürlich ist das Squirrel with a Gun. Muss drauf, ist ja klar. Haben wir auch bloß einmal gespielt. Ist ja scheißegal. Sachen, die wir einmal gespielt haben, es ist alles drauf. Und jetzt kommt der Wichtige. Da war ich noch guter Dinge, wie ich das gemacht habe, das Ding. Ein Mod für den Supermarket Simulator mit dem Hamster.
Ohrkatzel mit Schusswaffel. Ja, der gute Tippkante. Der darf nicht fehlen. Seit Anbeginn der Zeit ist der Töpfe-Counter omnipräsent immer. Ja klar, steht sogar noch drunter. Steht am Ende dann zwar woanders und eine andere Zahl drauf, aber ist ja wurscht. Und das ist so ziemlich das Einzige, was ich noch zeichnen muss. Ja, Achtung. Ja, das kann ich da wieder nicht. Oder geht das ja so? Warte mal. Meine sehr verehrten Damen und Herren, heute wird der Töpfe-Counter zurückgesetzt. Und unsere Töpfe-Anzahl in diesem Jahr ist 392. Ich weiß nicht, wann wir mir so oft gestorben sind. Da muss ja irgendwas, es hat die Frau nicht oft mitgespielt. Mit den Takes 2, da ist es oft gestorben, das weiß ich letztes Jahr noch. Aber 392 Mal verreckt ist schon narrisch. Außerdem habe ich die Zahl da aufgeschrieben. Da hat der Horror-Oktober angefangen. Und da habe ich mir gedacht, im Horror-Oktober sterben wir nicht so oft. In den Spielen stirbst du ja eigentlich nicht. Naja, 405 sollten es eigentlich sein. Was? Wie kommst du denn da drauf? Wie kommt ihr auf 405? Was? Wie kommt ihr auf 405? Sie besuffen. Creepy Tale, Bramble, war schon was. Du lügst, 2019 gab es keinen Depth-Kante. Da gab es generell auch noch keine, da gab es noch kein Zero Depth, das ist richtig. Das ist richtig. Da haben wir aber auch noch nicht gestorben. Bierdringer! Warum wird Barbie nicht schwanger? Weil Ken in einer anderen Schachtel kommt. Bierdringer mäßig. Wieso 420? Wenn die Steffi sagt, es sind 405, sind es 405! Ich glaube, bei Uncharted waren viele Depth dabei. In Elden Ring bist du oft verrückt. Das stimmt doch überhaupt nicht. Im Elden Ring DLC sind wir vielleicht 10-mal gestorben, wenn überhaupt. Chain Together waren auch viele Depth. In Chain Together sind wir gar nicht gestorben. 196 weibliche Zuschauer sind 392 Depth. No Rest for the Wicked lasse ich durch. Da haben wir wirklich aufgeschrieben. Es war aber auch bockschwer, das Mistspiel. 420 wegen Kiffen? Black Ops bist du ein paar Mal gestorben? Ja, aber überleg mal, 392 Mal. Schreib 392, passt schon. Schreib's dir an 392. Ich hab aber auch, ich weiß schon, manchmal ich hab draufgedrückt, aber ich hab's nicht hergezeigt. Das heißt, wir brauchen eigentlich einmal einen neuen Depth-Counter. Eigentlich mit Animation und irgendwas Lustigen und einem Ton und dass ich bloß noch einen Knopfdrucker brauche und nicht erst einblenden, Drucker und dauert es ewig und dann drücke ich wieder, dass er weg ist, sondern ich drücke da einmal drauf, dann kommt irgendwo eine kleine Animation. Schreibt's, markiert's mir im Discord, am besten in irgendeinem Mod da ist, rein damit. Da gehört einmal eine Neuerung her. Bin ich der Meinung, was sagt ihr? Timmy Boy, Zero Depth. Exactly, Mr. Timmy Boy. Starter schreibt Depth Doing Boing. Ja, irgendwas, klar, weil das Ding, das haben wir ja schon ewig. Das ist eine kleine Zeichnung, so wie ich es früher gemacht habe, bis vor 2 Jahren. Und habe lauter einzelne Zeichnungen gemacht und habe die dann einfach 2D da drauf geschissen. War auch okay, aber anders, glaube ich, ist jetzt dann schöner. Das ist eine Zeichnung von 2020, glaube ich. Die erste kolorierte nach 2019, glaube ich. Seitdem haben wir das Beutel da mit dem Knöpfel zum Draufdrucken. Schreib's immer Boot. Ein neuer Depth-Counter wird gesetzt. Oh Gott, der Wulfeck. Du hast ja das einmal, du hast ja da mal ein Statistikseminar gehalten da herin. No Rest for the Wicked waren 31 Töpfe. Halt doch dein Maul. wir haben allein 10% fast nur in No Rest for the Wicked verreckt. Das haben wir doch auch bloß einmal gespielt. Okay. Alles klar. Machen wir weiter. Machen wir weiter im Programm, du. Steffi, jetzt kommst du. Na, man sieht's nicht ganz. Also das bist nicht du, sondern da fehlt noch was. Das ist im Hauptbeutel integriert. Da fehlt noch was.
Einfach wie beim Game-Sünden-Typ oben in der Ecke einblenden und bei jedem Topf macht's Ding und der Counter zählt mit. Da geht er voll den Joe was ein. Der Dentagat-Biber. Oh, ein paar wissen es tatsächlich. Naja, Ähnlichkeit ist da. Ein paar wissen es. Ja, da feit aber noch was. Neben dem Bobbel feit noch was. Da wo sie mich fast vom Stuhl abgetragen vor lauter Lohe. Wie viel LSD heute der Orchkatzel aus? Ja! es ist eine Mischung. Eigentlich haben es zwei Events miteinander. Weil ich habe lange überlegt, was mache ich für Uncharted 4. Ich habe keine Ahnung, es gibt nämlich sonst noch nichts für Uncharted 4. Und das haben wir ganz gespielt und das war ein grandioses Spiel. Meinst du, mir war irgendwas eingefallen, was man. Hey, ich habe keine Ahnung, was soll ich für Uncharted machen, ich weiß nicht. Irgendein Typ, der irgendwo man anschwingt, ja super, kann ich mal sparen. Da feit rechts daneben feit nur ein Stückchen, das kommt nachher und dann steht drüber Hashtag Bobber Kurbla natürlich. Ist ja klar. Ja, ja. Und das da, das ist der Crack Bieber aus Creepy Tale. Kannst du dich an den noch erinnern? Da haben wir nämlich einen Heroin-Habicht gehabt, einen Crack Bieber und was haben wir noch gehabt? Steffi hat auch in ihren Listen drin. Der Crack Bieber und der Heroin-Habicht. So ein Scheiß. Das hat mir gut gefallen. Da denkt ihr, Bobber Kurbla. Habe ich übrigens auch so genannt, steht dort ein Bobber Kurbla. So, nächste. Es ist ja schon jetzt sonst noch nein, ich muss mich umtun, Kinder. So, jetzt pass auf. Ist einfach, glaube ich. Da sieht man schon, der Feinerboy-Teile. Das ist quasi ins Motiv mit integriert. Der Heroin-Habicht. Nee, was habe ich gesagt? Selbstverständlich haben das ein letztes Jahr, ja halt stopp, vorletztes Jahr, haben wir ja das erste Mal God of War gespielt. Das war das erste Motiv, das wir gezeichnet haben im Stream, an Kratos sei Hacke. Und das haben wir dann auch, wie ich dann überhaupt einmal draufgekommen bin, das so isometrisch zum Zeichnen, dann so in die Zeit reingesteckt. Und dann habe ich gedacht, dieses Jahr können wir nicht wieder Hacke. Aber ich sag's freiwillig, was ist, so kurz habe ich überlegt, so mit, nimm mal einfach das Hacke, das du vor 2 Jahren gezeichnet hast, dreh es um und steck's irgendwo rein, das gespannt nicht keine Sau. Nein. Nimmst seine Chaosklingen. Und zwar mit der Begründung, dass ich es nie hernimm. Und ja, God of War ist da zweimal drin. Wenn es God of War nicht wert ist, und das haben wir, dann spielen wir das noch fertig, da kannst du mal Gift drauf nehmen. Außer es ist wieder ein riesengroßer Bullshit. Bloß momentan ist es echt schwierig, weil ich am Wochenende keine Zeit nicht habe. Kommt schon wieder. Nächste Woche schon, weiß ich noch nicht. Nächste oder übernächste Woche. Schauen wir mal. Und dann ist auch die Frage, ob wir Call of Duty fertig spielen oder God of War. Call of Duty hat auch Spaß gemacht am Montag und zwar sauber. Da werden wir nächsten Montag wahrscheinlich nicht fertig werden. Wie weißt du das denn hernehmen, wenn du das im Beidel liegen lassen hast? Was für ein Beidel? Die habe ich immer dabei, aber ich schalte nie um. Wie steht's eigentlich mit der Kugel? Startet ist fertig. So gut wie wir. Wir haben immer noch einen alten Kühlschrank. Unseren alten. Oder meinen alten, besser gesagt. Weil ich die ganze Zeit auf den Black Friday warte, ob der Kühlschrank, den ich haben will, dann 200 Euro weniger kostet. Deswegen muss ich noch 21 Tage warten. Genau 3 Wochen. Freitag in 3 Wochen ist Black Friday, oder? Lass mich schauen. 1, 2, 3. Ich glaube am 29. oder? 29. November? Ja, am Freitag in 3 Wochen. Irgendwie so. Und dann bete ich, dass es meinen Kühlschrank 200-300 Euro billiger gibt und dann kaufen wir. Dann habe ich gesagt, die 4 Wochen, die halten wir jetzt auch noch aus. Schauen wir mal. Timmy Boy, jetzt wieder ein Euro übrigens. Kuss auf uns, Rest natürlich auch. Kugel Room Tour, wo? Das hat es noch nie gegeben. Ist deine Küche auf? Nein, die ist nicht drauf. Nein, ob da meine Küche was drauf verloren hat, weiß ich nicht. So, und jetzt kommen wir zum wichtigsten Punkt, wahrscheinlich, den ich schon 34 Mal gelesen habe, aber so wurscht. Wer kann das sein? Wer oder was ist das? Da geht der Chat gleich steil. Und da fehlt noch was? Ich schwöre dir bei Gott, ich glaube, das war der lustigste Moment
in den ganzen 7 Jahren? Ich glaube, das war der lustigste Moment, in den ich 7 Jahre, vor allem auch für mich, weil ich selber so viel gelacht habe. Das war so random dumm, dass das kannst du dir nicht ausdenken, sowas. Das kannst du nicht skripten. Das kannst nicht sehen, Dinger kannst du nicht skripten und nochmal nachspulen oder sonst irgendwas. Der rennt mir ins Gesicht. Jürgen! Wart. Wenn es schon so narrisch ist, dann müssen wir es echt nicht. Wir müssen. Machen wir das einmal zu. Kommen wir nach Short, ja. Kann man irgendwie Vollbild machen? Ja, machen wir was so. Warte. Ich werde schon passen. Wo müssen wir da? Lass mich kurz überlegen. Ja, wird passen. Was? Okay. Und so? Achtung. Jetzt überlegen wir uns irgendwas Lustiges, wie wir uns alle gegenseitig umbringen, weil ich arme Scheiße mag. Wer kennt den Schmiedbauer Mani? Der Schmiedbauer Mani! Was soll ich jetzt da sagen dazu? Birger, ich brauche eine Antwort. Ich kenn keinen Schmiedbauer Mani, Alter, was lauerst du? Der Schmiedbauer Mani, was weiß ich denn? Ist schon recht. Schleicht euch jetzt, nehmt das Geld, nimm Der den Hut. Schmiedbauer Mani, das ist ein guter. Musst du mal schauen. Halt doch dein dummes Maul, Alter. Alter, Schmiedbauer Mani. Halt dein dummes Maul, Alter. Halt dein Maul. Es ist das kannst du dir nicht ausdenken. Und du musst dir vorstellen, wir haben vorher ein Turnier gemacht. Richtig ernsthaft. So die haben sich gegenseitig erschossen, Tactical, Gameplay, bla und was weiß ich. Und stellt euch auf und das. Dann kommt jeder her, Alter. Das ist utopisch. Das kannst du dir nicht ausdenken. Ich schwöre dir, ich glaube, das war der lustigste random Moment jemals. Dann kommt der YBO von hinten und schießt ihm einfach ins Gesicht und lauft davor so. Und sagt nichts. Und es gibt noch eine zweite Szene, so eine ähnliche. Da gibt es ja den Nation Sound immer noch davon. Ja, was ist es nicht. Wo der andere irgendwie schon da gesessen ist und keine Ahnung, die schauen dann so an und sagen, YBO noch nicht daneben steht, weil er sich gerade hergebracht hat und ich sage nicht, weil er nicht im Field of View hat. Oh, leck. Democrats. Oh. So. Und darum kommt ins Zentrum des Jahresmerchs. Da fallen nur 2 Sprechblasen, die haben im Gesamthintergrundbeutel integriert. Glaube ich. Und einmal, da. Ja, genau. Die können wir eigentlich auch mit einblenden, da haben 2 Sprechblasen dabei. Und was da drin steht, seht ihr dann nachher. Ja, ihr wisst, was da drin steht. Oh, leck. Das war so behindert. Es ist so behindert einfach. Aha, ein Trump-Short im Hintergrund, natürlich. Wer hat keine Trump-Shorts seit heute im Hintergrund? Und wer ist der Mann jetzt? Das haben wir nie herausgefunden. Das ist ein guter. Das ist ein guter, vertrauen wir. Müsst ihr Bier trinken. Schmiedbauer Mani! Schmiedbauer Mani! Das ist halt das Geile, wie geil der Typ halt auch geredet hat. Herr Bürger, kannst du Schmiedbauer Mani? Silence. Schmiedbauer Mani! Es ist so gut. Es ist so gut. So. Das ist das nächste Beutel.
Das ist jetzt auch wieder so eins, da brauchen wir bloß 5 Minuten, dann ist es zeichnen. Was kann das sein? Flaschseibesen, absolut richtig. So, haben wir noch einen. Der steht ein bisschen weiter links. Also der wird später, ja, der hat eine bestimmte Farbe. Und da haben wir noch einen. Das ist ein anderer. Wo ist der Besen hier? Brutto-Wostenbesen. Also ich habe 2 Besen zeichnet. Nein, die habe ich extra zeichnet, nicht einfach nur Draht. Versprochen. Es ist 9:30. Frag mich nicht, was man mir jetzt 1,5 Stunden tut. Ich weiß es nicht, aber wird schon passen. Mr. DM! Kuss auf die Nuss, mehr als für 17 Monate. Noch einen Monat. Grüße in die Schweiz. Kuss auf die Nuss. Ich bin gespannt, wo der Jesus greift. Oh, da kann man ja schon den ersten Zusammenhang erkennen. Was ist das? Wir sind auch ein Programm, haben wir auch nicht aufgespielt. Aber im Grunde ist es einfach, weil die Viecher so markant sind, dass das der Wahnsinn ist. Hellworld! Selbstverständlich. Ja, die komischen kleinen Schafdinger. Oh, ja, schön, wie cute das sind. Wieso kommt da kein... Oh. Wieso kommt da kein... Oh. Wo? Oh. Boglamon? Pokémon. Oh, was mitgenommen? Der Scholz hat den Lindner rausgeschmissen aus dem Ministerium. Oh! Im Ernst jetzt? Aber sie machen trotzdem weiter, oder? Weil sie machen ja nichts. Ja. Weil das Alien unser Schnitzel klaut. Oh, jetzt ist der Chat wieder auf der Hand. Oh, Alien klaut unser Schnitzel. So, jetzt darf man tatsächlich ein bisschen hinmachen, aber jetzt wird es dann narrisch. Ein kleines Beutel, haben wir auch nicht aufgespielt, aber gehört erwähnt. Was macht das? Was ist das? Ja, das ist schon, dachte ich. Es ist immer schön, wenn die Leute dann drauf kommen. Der Friseursimulator, gut, dass man nicht mehr weiß, was später ist, weil so gut war es leider nicht. Hairdress, wie hat es geheißen? Hairdress Simulator, ich weiß es selber nicht mehr gescheit. Aber offensichtlich kann man erkennen, dass er Föhn ist. Weil anders kennt es auf das ja gar nicht. Sehr gut, sehr gut. Sehr gut. Das heißt, mein Soll ist erfüllt, man erkennt, dass er Föhn ist. Wie man sich mit dem Ding föhnt, mit einem Kabel, das bloß 8 cm lang ist, das weiß ich nicht. Das soll sich ein paar andere ausdenken. So, oh ja, gut, das ist jetzt easy. Die kommen öfter vor. Ich möchte das besondere Augenmerk darauf legen. Ja, vielleicht auch ein bisschen darauf. Da, hier. Und das Allerwichtigste ist, ja, er hat 2 Fackfinger. Einer zeigt nach unten, einer zeigt nach oben. Nicht nur ein Alien auf der Seite, das gerade so reinschaut. Kommt noch öfter. Sagt man jetzt nicht so, dass die von der Seite reinschauen, aber tun sie. Tun sie. Nummer 1. Achtung, nächster. Gut, das ist jetzt auch nicht sonderlich schwierig eigentlich. Die nächsten Sachen haben ein paar. Wo ist es her? Haben wir vorher quasi schon drüber geredet. Tu die Bude. Ja klar. Tu die Bude. Feiert aber noch was, warte. Der Pokal mit der Nummer 1 von der Zombie-Hirnbrei-Batzletten, die Tour die Bude gewonnen hat. Ja? Ist auch dabei, natürlich. Ja? Aber ich denke, ein paar Namen muss man immer draufschreiben. Das sind sichere Käufe. Die Leute kaufen es sicher. Wobei ich nicht ganz weiß, wo das Nussbeine hier verschwunden ist und ob der Zombie-Hirnbrei-Batzletten noch da ist. Das weiß ich nicht. Ich sag's wie es ist, der war nicht sauber. Ich bin mir auch nicht ganz sicher, Mr. Statue. Was mir schon fast ein bisschen leid tut, ist, dass für unseren VIP-Ausflug mir nichts eingefallen ist, wie ich das da drauf verewigt. Sag ich da freiwillig, wie es ist. Aber ja, Radlschnitzeljagd. Ist drin. Ist drin. Dann haben wir noch einen. So, her.
Ja, jetzt wird es ein bisschen ein Durcheinander, weil da natürlich sich jetzt manch Bild überlappt. Pro-Gamer, die einen Stream carryen. Startups! Vielleicht haben von denen mittlerweile wieder Leute da und schauen zu, wenn man muss. Das ist eigentlich aus. Das kann man uns auch schnell anschauen, oder? Bürger Fussi oder so? Ja, tatsächlich, lol. Aber so. Und dann. Hoppala, das wollte ich nicht. Oh, no. Nein, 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 nein. Oh mein Gott, ich kann den Hund steuern. Ich flipp komplett aus. A few moments later. Ist die der Fussi? Hat die der Fussi gebracht? Die war... Wo ist die Fussi war? Wo ist die Fussi war? Wo ist die Fussi? Wo ist die Fussi? Da ist die Fussi. Wo ist die Fussi war? Fang die Fussi! Fang Fussi! Fang das Fussi! Ich werde auch gerne weiterschmeißen, aber ich kann nicht. Oder, Fussi! Machst du das, Fussi? Ja, wo machst du das, Fussi? Fussi! Der fliegt nicht weiter, der ist aerodynamisch nicht dazu geeignet. Fang den Fuß zu Und der da oder der Fuß im Maul. Nein, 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 nein. Das ist auf YouTube ist gar nicht so steil gegangen, der Short. Aber auf TikTok, da muss ich jetzt direkt nachschauen. Das interessiert mich jetzt. Ich glaube, ich logge mich genau einmal im Quartal in meinen TikTok-Account ein. Dann sehe ich wieder aktualisieren, Datenschutz, irgendwas, 5 Millionen Benachrichtigungen. Wo ist denn der Fussi? Wo ist Fussi? Also der 80-Euro-Short hat da 300.000 Aufrufe und der Fussi 216.000. Das waren so der How to Ostern hat 240.000. Nee, fucking TikTok legt mir am Arsch. Was weiß ich, wird schon passen. Aber natürlich, Arizona Sunshine, Dogo mit Fussi im Mal. Klar. Einfach da so hier so. So! Ja, der ist jetzt sehr weit hergeholt, aber ich habe ihn trotzdem eingebaut. Weil er da so schön hingepasst hat mit. Ja. Woher? Wer ist später rot? Man, was ist, glaube ich, kann man einigermaßen erkennen. Und der Erste, der mich fragt, so schreibt man scharf nicht dem Haar an aufs Mal. Kebab Simulator, das haben wir aber auch öfter einmal gespielt. Kebab Chefs hat es geheißen, ja, so hat es geheißen. Wir haben zwar nie einen Dönerspieß gesehen, aber ist egal. Mit viel Schaf. Und dann ist er der Schaf daneben, verstehst? Kannst das Sherlock kombinieren. Außerdem sagen die immer, mit viel Schaf, Chef! Chef! Mit viel Schaf! Ja, viel Schaf, aus rein, alle. So, gut, das ist jetzt, glaube ich, ein Battle, das nicht ins Ende geschafft hat, weil ich es auch nicht fertig zeichnet habe. Wirklich, das ist so ein Regal. Da wollte ich in den Laden, das seht ihr dann nachher eventuell, warum das ein bisschen ein Problem geworden ist. Das glaube ich, habe ich nicht fertig gezeichnet. Das kommt so nicht vor. Aber es ist ein Regal aus dem Supermarket Simulator. Seien wir uns ehrlich, wieder mal eine Notlösung eigentlich, weil dieses Jahr nicht so wirklich viele neue Spiele gekommen sind, muss man auch mal ganz ehrlich sagen. Um mit Simulatoren 1-2 Monate zu überbrücken, war die beste Idee, die wir seit langem gehabt haben. Das werden wir auch wieder machen, das soll ja freiwillig, wie es ist. Und ich mir nicht verstehe oder nicht glauben habe, dass dieser verdammte Lebensmittel-Supermarket-Scheißdreck-Simulator irgendwie Spaß machen kann. Und es war brutal. Um nicht zu sagen, es war brutal! Brot! Und dann die Multiplayer-Geschichte nach der Sommerpause auch. Die war auch witzig für 2-3 Mal, bis wir halt alles gesehen haben. Und ich würde mir wünschen, dass da schneller mehr Features kommen. Dass man mal wieder spielen kann. Habe ich vor kurzem erst einmal reingeschaut. Ist gar nicht so viel. Hat sich schon was da, so ist es nicht. Aber nicht, dass man da nochmal 2-3 Mal eine streamen kann. Ich hänge jetzt im TCG Shop Simulator. Den baggelt man aus, wenn wir wieder damit anfangen. Den hätte ich nämlich fast schon ausbaggelt für mich offstream. Ich habe sehr wenig gespielt die letzten Wochen und Monate. Offstream, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber zeigt zum Tag ist halt einfach so.
Und auch nicht mehr so viel Bock, ganz oft, so wie es ist, weil ich mir immer denke, ich mag das nicht anfangen jetzt, weil vielleicht brauchen wir so für den Stream und keine Ahnung. Und mittlerweile liebäugle ich mit 2, 3 Dingen. Der Card Trading Simulator, ja, da wo du mit Sammelkarten dein Geschäft führst. Irgendwas ruhiges, gemütliches, halt, wo ich einfach da hinspähen kann. Und jetzt bin ich halt noch in WoW drin. Da wird immer noch gespielt, jeden Abend, gemütlich mittlerweile, bloß noch Twinks, aber ist egal. Von den 80 Stunden WoW in der Woche mal abgesehen, ich wollte es gerade sagen. Also wenn ich sage, ich spiele Offstream nicht viel, dann meine ich eigentlich, damit ich spiele nicht recht viel anders als auf WoW. Und das dann die ganze Nacht. Meistens, weil wir haben auch alle erwachsen mittlerweile und die kommen alle erst um 9, 10 daher und dann werden halt noch Inis gegangen bis um 12 Uhr 1 in der Früh. Und das ist eigentlich jeden Tag, wahrscheinlich heute noch nach dem Stream. Und wenn jetzt, ich habe noch einiges zu tun, da hat jetzt gar nichts ein bisschen was mit dem Stream zu tun, ja, eigentlich sehr viel mit dem Stream zu tun. Das da ist auch ein Haufen, das sehr viel Freizeit frisst und so weiter und ein Haufen anders klumpt noch, das auch kann, was angeht. Und wenn ich da damit fertig bin, ich peile eben so an Anfang Dezember irgendwann, dann werde ich mir wieder irgendein Spiel für Offstream suchen, wo ich einmal im Nachmittag schon mich hier, weißt du was, ich habe nichts zum Tor, fuck you, ich möchte jetzt einfach Hirn aus und zocken. Ich liebäugle mit dem Card Simulator. Liebäugle, so leid es mir tut, mit Diablo 4. Na, das habe ich immer noch nicht angelangt. Mal ins neue Add-on reinschauen, warum nicht, ist ja scheißegal. Ich glaube, es ist sogar im Game Pass drin. Oder, was war das dritte? Factorio 2. Bloß bei Factorio 2, ich weiß, es heißt nicht Factorio 2, ich glaube, es heißt Factorio Space Age. Ich weiß, Bruder, da müssen wir erstmal 50 Stunden hineingrinden, bis wir überhaupt die neuen Inhalte sehen. Das wird im Stream nicht stattfinden. Und von hinten Path of Exile. Das brauchen wir aber auch für den Stream. Und ich glaube, da haben wir bloß die ersten 2, 3 Kapitel dann freigeschaltet in dem Test, der jetzt dann bald kommt, hoffentlich. Da weiß ich, gut, da werde ich nicht 100 Stunden reinwuchten, weil was soll das? Alter, der Radl hat keine Pedale. Das stimmt, es ist mir lustigerweise auch irgendwann aufgefallen, oder später hat es welche. Tun sie sich nicht unter. Du musst Fulltime-Streamer sein für Factoria. Und seid mir nicht böse, niemand schaut sich lang Factorio. Niemand schaut 100 Stunden Factorio-Videos. Natürlich gibt es welche, aber die breite Masse tut es nicht. Ich kenne keinen richtig großen Factorio-Content-Creator. Und gibt es mit Sicherheit welche, aber nicht viel. Nächstes Bild! Wir müssen fertig machen. Wir kommen aber langsam ans Ende der Liste, weil die restlichen alle im Hauptbeutel drin sind. Bin gespannt an, was sagt's. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Ein DayZ-DLC gab es noch. Ja, ich muss ganz ehrlich sagen, die Features für den DLC haben mir zu gering. Muss ich ganz ehrlich sagen, da gibt es eine neue Map, neue Maps gibt es schon besonders mehr irgendwie, was sein, hat mich nicht. Haben wirklich vorher bloß 2 Leute aufgepasst. Klar, Mieze und der Fight und unser Community-Opa. Echt? Ja, Gott sei Dank. Ja, Gott sei Dank nur ein paar. Deswegen habe ich vorher so direkt darauf hingewiesen, zeig mir deinen Klostein. Der war definitiv nicht drin, wenn es Steffi nicht gegeben hat. So ist er drin. Schaut auch ein bisschen aus wie ein Medaillon zum Hinstellen, das man von einem Zelda-Endboss kriegt oder so. Aber es ist, schaut ein bisschen aus wie eine Schiffsluke, schaut ein bisschen aus wie ein Oktopusauge, das läuft, schaut ein bisschen aus wie, es kann alles sein, aber lassen Sie sich versichern, es ist ein Kloduft. Kloduft. Ja? Wichtig. Oh, jetzt haben wir einen guten. Wer ist das? Der hat uns ein paar am Depth-Counter gekostet, das gebe ich zu, aber ansonsten sind wir in dem Spiel nicht oft gestorben. Ich weiß leider nimmer, wie er heißt. Aber der Teufel war grantig. Riesendrum Schwert. Ich habe auch versucht, einigermaßen sein Helm nachzukriegen, aber ja, und hab dann selber einfach irgendwas dazu da. Das ist natürlich der Elden Ring DLC. Was übrigens das beste Spiel des Jahr war. Aber es ist halt nicht der Content für den Stream da.
So ein bisschen leider. Das ist du merkst nach 3-4 Mal, haben bloß noch die Hälfte Leute herin und so, weil es nicht einfach langweilig wird. Das ist, glaube ich, zu viel, ein Ticken zu viel Gaming. Black Gaul Knight, was? Sir Gideon, der Geisterritter aus dem Elden Ring DLC, ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Heißt das Sir Gideon? Black Gaul Knight? Ich weiß nicht mehr, wie er heißt. Aber was ich weiß ist, dass er eine verdammte Armbrust-Gatling-Gun gehabt hat. Black Gaul Knight ist richtig, tatsächlich. Weiß ich nicht mehr. Schau, kann mich nicht mehr erinnern. Ich schenke meiner Schwiegermutter einen Klostuhl mit den Worten, ein Medaillon zum Hinstellen. Sagst dir, das hat der dritte Zelda-Boss droppt. Aber ja, das ist der erste, wenn du im DLC, wenn du anfängst, gehst du 200 Meter geradeaus und links und dann das ist der erste Encounter eigentlich, ein richtiger. Gehst in das Mausoleum runter und dann sitzt er drin. Und du bist halt bufft ohne Ende, weil du aus dem Elden Ring Hauptspiel rauskommst mit Level 250 und alles aufpumpt ohne Ende. Und dann kommt er und zeigt dir erst mal, wo der Ziegenbock den Honig hat. Und der haut nämlich einmal mit seinem geschissenen Schwert zu oder zweimal, dann bist du tot. Und dann denkst du gleich wieder, okay, fuck my life. Der Lefty schreibt, ich habe durch den Stream Elden Ring angefangen, habe jetzt 230 Stunden. Und das ist was, sowas macht mich so froh, dass man dann Leute so influenzen kann, dass die vielleicht die Spiele noch gar nicht kennen und die Leute gibt es auch, die Spiele gar nicht kennen und darauf dann so ein Spiel kaufen. Bei Elden Ring habe ich absolut kein schlechtes Gewissen, dass ich jemanden dazu bringe, sich das Spiel zum kaufen. Erstens, weil ich weiß, es ist fucking so kurz vor Perfection und der DLC war auch so unfassbar gut, dass ich sage, wer es noch nicht gespielt hat, just do it. Spricht sie aber Black Jail Knight, weil Gaul Jail Gefängnis. Was? Black Jail Knight? Ist ja eh wurscht. Der blau-weiße Hammer mit seinem Riesenschwert und der Gatling Armbrust. Battle Brudis war es bei mir und TF2. Was war TF2? Transport Fever 2. Da habe ich auch gar kein schlechtes Gewissen. Da habe ich auch sehr viele Stunden in Transport Fever 2. Bestes Aufbauspiel und wie sagt man da dazu? Wie sagt man zu sowas? Industrial Simulator, den es gibt. Mit Abstand. Da kommt kein Industriegigant 4.0 oder sonst irgendein Bullshit, den man mittlerweile schon spielen kann und so schlecht ist das Ganze aus ist. Kommt da nicht ohne Bestes ever. Ich hoffe so sehr, dass da bald irgendwann einmal der dritte Teil angekündigt wird. So sehr. Wegen dir spiele ich DayZ exzessiv. Steffi, ich sag dir das ganze Wochenende bei mir im Discord in der Freundeslisten mit Steffi Grün. Ich glaube, es ist immer grün anstatt gelber Mond, spielt DayZ. Und zwar sehr lang. Da habe ich auch gar kein schlechtes Gewissen. Das ist das Beste, was ich jemals erreicht habe, dass ich Mädels dazu bringe, Computer zum Spielen und mich insgeheim nämlich dann automatisch von den Mädels ihren Mana anmengen, weil sie sich niemals vorstellen hätten können, dass ihr Alte mit ihrem miteinander PC spielt. Und das die größte Errungenschaft ist, die ein Mann in einer Beziehung erreichen kann. Ist so. Wie der Habeck zu sagen pflegt, ja, was soll ich machen? Ist halt so, ne? Weiter geht's! Wenn wir nicht fertig ist, ist 10 vor 10! Ich labe zu viel! Was ist das? Ich mache jetzt da mal das Regal wieder weg und deswegen hat das Regal ist gewichen. Ihr seid nicht da über Spielephilosophie, wir müssen fertig werden. Kilian! Richtig. Urlaubsbürger rettet Babyschildkröte bei Hacke und Kilian. Die haben noch da, die passen noch auf. Weißt? Die passen noch auf. Das da ist natürlich die Baby. Ich habe leider keine Beutel nicht. Aber irgendwo auch gut, weil sonst war es erst recht verreckt wahrscheinlich in der Zeit. Da habe ich Ihnen sehr ausführlich erklärt, dass ich im Urlaub eine Babyschildkröte Papierstrahl bei Mickey. Der Vollidiot.
Eigentlich hätte ich nur so ein Sixpack-Ring-Ding rundum haben müssen und dann niemand Strohhalm mehr. Löbzeit, Wirtschafts- und/oder Transportsimulation, glaube ich, kommt am nettesten. Nehmt mal das Genre bei TF2. Herr Löwensepp, danke fürs Recherchieren, danke für Ihren Euro. Das hätte nicht einen Euro kosten müssen, du Zipfel haben. Dankeschön. Also, das da ist die kleine Babyschildkröten, die ich gerettet habe, deswegen sagt sie auch Thanks! Und das da ist natürlich die Schnapsschildkröte aus Inscription. Ein paar Leute haben es geschrieben. Ich kann natürlich da nicht, leider Gottes nicht Schnaps draufschreiben. Ich kann natürlich noch einen Pfeil hinmachen und Schnaps drunter schreiben, damit der letzte Kasperl versteht. Muss aber nicht sein. So, jetzt haben wir nicht mehr viel. Zumindest nicht an Einzelbildern, das andere ist alles integriert im Hauptbeitel rundherum. Ist auch nicht recht schwer. Ich kenne noch 2 Sachen dazu. Du kannst 3x drauf, das stimmt. Das ist Nuspli. Da ich dann schaut es später noch leicht anders aus, weil ich mir überlegt habe, so, ich kann doch nicht einfach Nuspli draufschreiben und sperren sie es mal wieder. Dann habe ich noch das dazu noch. Was denkt man sich als, zumindest auf dem Ausweis, erwachsener Mann, wenn man eine neue Datei öffnet und anfängt, das zum Zeichnen? Das gute Bremsspurpad natürlich. Und dann haben wir noch was, das sind nicht 3 Beitel so jetzt in Arm eigentlich. No, die haben wir auch noch natürlich. Ja, damit das alles so sein. Ja, nur Pro-Gamer können sie dann zusammendingen, wie es gemeint ist. Ja. Und da seht ihr jetzt schon, da steht dann das Schafall über und so weiter. Ich glaube, das seht ihr dann noch. Und jetzt haben wir nicht mehr viel. Haben nicht mehr viel. Das wissen auch bloß Pro-Gamer. Das wissen wirklich nur Pro-Gamer. Über das haben wir nicht oft geredet, im Video kommt es auch nicht vor. Das ist so ein Oktober-Starter-Kit da. Ja, aber verlistens. Makati Bay, jetzt hätte ich es fast gesagt, da war dann geflogen wahrscheinlich. BMBO Island, unsere gescheiterte Mission. Wir wollten eigentlich hier vorne stecken und dann warten wir fast dazu für, aber ja, wir wollten mal aufstehen. Sehr schön. Sehr schön. Das sind nur Programmer herin. Und das ist jetzt das letzte kleine Einzelbattle. Das ist auch einfach. Und das ist auch wirklich das Einzige, wo ich mir Sorgen mache, okay, da könnte eventuell ein Problem entstehen. Weil er ist nicht abgezeichnet, also natürlich habe ich mir ihn angeschaut vorher und habe ihn dann nachgezeichnet grob, aber habe dann gemerkt, der ist so nah am Original, dass das eventuell ein Problem werden könnte. Sehr schön, jeder Admiral, der Bernie, alle haben es dabei. Der Yogi Wars, der Terra Wars, ja, ist auch hängen geblieben. Ja, schau her, da merkt man genau, dass solche Spiele hängen bleiben. Wenn es sofort anfängt, Valiant oder Valiant, haben wir damals schon diskutiert, Valiant oder Valiant. Ich glaube Valiant war dann richtig, weil ich immer Valiant gesagt habe. Valiant Hearts. Super gut Spiel. Hat richtig Spaß gemacht. Und war sehr, sehr rührend auch. Sehr sogar, um ehrlich zu sein. Firefighter, aber woher soll die Entwickler das mitbekommen? Ja, um das geht es gar nicht so stark. Davor hätte ich auch keine Angst nicht. Ich meine, die Ubisoft wird das nie für über 10 Jahre jetzt Spiel mitkriegen, dass ich das Battle da drauf habe. Aber Spreadshirt kriegt es mit. Ja, derjenige, der das produziert. Und die haben gefickt. Wenn die damit Geld verdienen, nicht ich. Sie werden verklagt, nicht ich. Deswegen sperren die das dann, sobald die merken in der Kontrolle, so, das ist doch so nicht. Das Kreuz darfst du vor allem in Deutschland nicht rot machen. Was? Warum nicht? Ich darf doch wohl ein Sunny-Kreuz rot machen, oder? Ich darf doch ein Sunny-Kreuz rot machen. Das kann aber auch mein Emotional Support Wuffe vom Horror Oktober sein. Nein, darfst nicht verboten. Was?
Das Rote Kreuz ist eine Organisation. Was? Wieso darf einen See dann in irgendwelche Spiele hernehmen? Was? Setzen wir einfach einen Pimmel? Nein, ist verboten, weil Hochzeit, Hoheitszeit. Was? Das soll mir Spreadshirt sagen, das kann ich nicht glauben. Auch Videospiele dürfen es nicht mehr als Medipack zeigen. Ist ein geschütztes Zeichen. Spinnt jetzt komplett. Na, Spiele, die in Deutschland verkauft werden, haben kein rotes Kreuz. Das ist was, das höre ich heute zum ersten Mal. Schwarzes oder grünes, aber jetzt, was du sagst, grün. Fällt mir etwas auf. Ich habe tatsächlich auf Medikits schon lange kein rotes Kreuzel mehr gesehen. Sechst Mal, wie dermaßen behindert wir in diesem Land sind. Sechst Mal, wie dermaßen behindert wir in diesem Land sind. Hör mir auf, Alter. Hör mir auf. Okay, bin doch noch nicht fertig mit dem Jahresmerch. So, meine Damen und Herren. Wer jetzt bis zum Schluss da war. So schaut das dann aus. Ja, alles irgendwo kreuz und quer und so weiter und so fort. Das sind wie gesagt nur die Skizzen. Grund dafür, zum Beispiel, ich kann dann da, ich kann dann da herdrücken. Hoffe ich zumindest. Wieso kann ich da nicht hindrücken? Ah ja. Und dann ist es da unten und kann dann den Hund da verschirmen. Ja, und jetzt einzelne Beutel positioniere ich in dem Prozess 100 Mal woanders. Kann da hin, na, da brauchen wir noch was. Und irgendwann kommt dann habe ich die ganze Skizze überhaupt im Hintergrund? Ah, da ist. Der Hintergrund dazu. Da haben wir noch, jetzt pass auf, kann ich euch so noch sagen. Also, gibt es ein bisschen was zum Sagen? Machen wir das aus und das an. Das ist der fertig skizzierte Hintergrund. Da sind auch noch ein paar Sachen drin. Das Fate zum Beispiel, natürlich eine Anspielung auf den Landwirtschaftssimulator, ist ja klar. Eine Schranke mit Flaschen, Drogenbackerl, Zigaretten und einem kleinen Heiserl Contraband Police. Da ist eine Kurbe. Bobr Kurbla. Da haben Minen, die liegen vor und hinter dem sehen wir gleich. Bruttowassen, wir hassen Lebensmittel, habe ich nicht fertig geschrieben. Dann haben wir da die ganzen Kisten. Haben wir da einen gelben Kantenmaler. Da herum dann nichts mehr. Haben wir mein Logo 12420. Das soll so eine Art Schupfer sein. Mit Details und so. Da habe ich noch so einen kleinen Zaun hergemacht, um, wie soll ich sagen, das Gesamtbild von dem Ding oder ein bisschen einfach einzugrenzen und so weiter und so weiter. Strichstärke ist halt durch die Skalierungen unterschiedlich. Der Wuchs, das ist absolut richtig. Kommen wir aber gleich dazu. Kistige Kisten. Und dann ist das eher, wenn ich, das habe ich als allererstes gehabt. Mit dem war ich fertig. Ja, die Ausschnitte, die jetzt da ausgeschnitten sind und so weiter, natürlich nicht. Und dann gehe ich meistens her und mache so. Irgendeine Kackfarbe und gagelt ganz schnell. Irgendwas, ja, da was hin, da was hin, da was hin. Da war ich zum Beispiel nur der Meinung, da kommt eine Kuh her. Ja, eine Kuh. Eine Muhkuh für einen Landi. Und ich denke so, ja, aber weiß ich jetzt auch nicht. Da kommt der Depfkante her, da kommt das Ohrkatzel her, da kann man die Kratos-Klingen irgendwie mal, da kann man einen Hund mal, da das, da die drei Idioten, die sich gegenseitig halten, oder da ein Dönerspieß, da ein Schaf und so weiter. Und so mache ich das dann Schritt für Schritt und zwick dann meine Augen zu, schau, so ist das alles irgendwo einigermaßen drin und fange dann zu zeichnen. Und da war zum Beispiel nur ein Vogelscheich mal vorher, bis dann später da das Postbote-Ding hergekommen ist und der Igel und der ganze Krampf. Und dann, wenn man alles zusammenführt, schaut die Skizze so aus. Und es ist natürlich, so gehört es natürlich nicht, so klar. Ja?
Dann habe ich mir gedacht, irgendwas stimmt noch nicht. Irgendwas stimmt noch nicht, weil irgendwie da unten, wir haben keinen Boden nicht wirklich. Das wären dann zwei große. Wo Katz fürs Katzenspiel? Siehst du, geh schon ein bisschen vollkommen besoffen. Wir haben so viele Katzen. Wir haben da, ich habe euch da zum Beispiel. Warte mal. Ich habe euch da zum Beispiel, da. Da ist die nächste Katze, die irgendwo rausgreift. Achtung. Da, Katze mit Maiskolben am Kopf. Gesichtsgrätschen. Bist du besoffen? So. Das ist nach guten 25, 30, 35 Stunden ungefähr, mehr, 40 von ganz Anfang weg, ist das meine Skizze, mit der ich arbeite. Hab das dann alles so benannt und merke dann, irgendwas fehlt noch, dann habe ich den noch dazu gemacht. Weiß nicht, ob man es sagt. Ja. Und auch bloß ganz grob zeichnen. Ja? So einen randigen, als darf man auf einer Insel fliegen. Okay? Und dann, jetzt muss ich sagen, ich kann es eh nicht lassen. Ich kann es eh nicht lassen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich weiß jetzt nicht, was jetzt gleich einblendet, aber egal. Nach wie vor, wenn ich es mir anschaue, ich weiß nicht, wie ich es zusammengebracht habe. Wie gesagt, das ist nur eine Skizze. Und wenn ich dann fertig bin damit, The Last of Us 2 wo, das war letztes Jahr schon auf dem Jahresmerch, das habe ich bewusst weggelassen. Jetzt muss ich noch mal schauen. Nach ungefähr, wie gesagt, ich bin noch nicht ganz fertig, aber fast. Und ich bin sehr froh, dass ich so früh fertig bin. Und immer wenn ich es anschaue, bin ich. Diesmal bin ich wirklich stolz. Letztes Jahr war das nicht so. 10 ist Cliffhanger. Das seht ihr dann am 1. Dezember, wie es fertig ausschaut. Tschüss. Hellseed Fight? Nein, Hellseed Fight nicht. Ist drauf. In der Skizze Fights, gebe ich zu. Feiner noch zwei andere Sachen. Aber. Mies. Meine sehr verehrten Damen und Herren, I proudly present to you. Und das, wenn ich dann am Schluss sehe, frag mich nicht, wie ich es gemacht habe. Ich weiß es nicht. Ich versuche das jetzt da irgendwie langsam durch zum Scrollen. Das kommt halt dann dabei. Da ist übrigens der Jesus Christ, den sagt man in die Skizzen nicht, der ist nachträglich dazugekommen. Da haben die 3 Idioten von Dings, da auf die Schachteln steht überall Brot! Selbstverständlich drauf. Da haben wir überall einen gelben Kantenmaler dort mit gelben Farbbatzen. Da haben wir einen Gin Tonic. Da sagt man, dass er Maiscreme ist mit der Milch, da steht Mau Mau Motherfluffer. Wir haben da, Gatto steht da drauf, macht eigentlich keinen Sinn, aber ist mir egal. Brot, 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 gelber Kantenmaler, Eimer. Dann haben wir da Brett 1, 2, 3, das 4. ihr müsst es selber finden. Da haben wir ein Brotplakat, wir hassen Lebensmittel. Wir haben weiß, dass was ist, nee, das ist ein guter, da muss der, dann ist er im Blut aufgegangen. Dann haben wir da hinten, was ist da noch? Dann haben wir die ganzen kleinen Fischerl unter der Insel da umeinander schwimmen. Da haben wir ein Postboot, da sitze ich im Igel drin. Und da haben wir die Insel rundherum und alles in allem schaut so aus. Ich sag das, wie es ist. Ohne mir jetzt, ich lobe mich selten selber. Ich lobe mich für das auch nicht. Aber wie ich das zusammengebracht habe, weiß kein Mensch. Das, wenn ich im Nachhinein jetzt im Ganzen anschaue,
weiß ich nicht, wie ich sie gebracht habe. Sag ich, wie es ist. Wird kommen in alle Größen und Farben, die es sonst auch gibt, auf die T-Shirts, auf alle Pulli-Typen. Ich schaue auch, was mittlerweile für neue Artikel bei Spreadshirt verfügbar sind. Mittlerweile gibt es sogar Jogginghosen und lauter so einen Scheiß, da macht es jetzt keinen Sinn, aber ist ja wurscht. Für Bubis, Mädels, Erwachsene, Kinder, 5-fach XL, keine Ahnung, in Farbe. In der Version, die wir immer noch zusätzlich haben, in einfach nur die Outlines in weiß auf die dunklen Dinge. Und was diesmal noch gibt, das machen wir einfach das erste Mal, weil ich ziemlich nett finde, nur die Outlines ohne Farbe, einmal nur die schwarzen Outlines auf helle T-Shirts und helle Pullis und so weiter. Nur, das ist auch viel Zusammenklick, Scheiße dann, das Ei zum Stehen im Spreadshirt und so. Und natürlich in Farbe. Kisten wird es geben. Ich werde mir mal eine Tasse bestellen, schauen, wie die Qualität drauf ist. Ich glaube nicht, dass das ist halt einfach zu groß und zu fuslert. Wenn es einigermaßen ausschaut, dann wird es Tassen geben, Kissen geben, Poster natürlich geben in allen Größen und wie immer die 2 Varianten haben in Farbe und haben in weiß auf schwarz. Und ja, stimmt. Es sind mehrere umdrehte Kreuzel übrigens. Ich glaube, da haben 2. Ich sehe es jetzt nicht mehr gescheit, ich sehe es mit dem Mauszeiger nicht. Ganz oben hängen 2. Der Landi hat da die Schupfer hat da ein Dings herin, ein Mähdrescher und da hängen überall umdrehte Kreuzel drin und so weiter. Das ist die Anspielung auf Hellseed übrigens. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es hat mir sehr viel Blut, Schweiß und Tränen gekostet, aber ich bin sehr stolz drauf. Ich hoffe, es gefällt Ihnen. Danke fürs Zuschauen. Beim Depth-Counter fehlt die 5. Ja, das ist das Einzige, wo ich noch nicht fertig bin. Im Depth-Counter gehört 9 und 2. Und die Zahlen in einer anderen Farbe, weil rot auf rot, sieht man so schlecht, vielleicht werden es gelb oder so. Schauen wir mal. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es war mir ein Fest. Ich hoffe, es gefällt Ihnen. Ein Kuss auf die Nuss. Dankeschön. So, und jetzt sind wir bei dem, was der Mainmaker schreibt. Wie soll ich das 2025 nochmal besser machen? Ich weiß es nicht. Ich sag das freiwillig, was es ist. Ich werde den Stil beibehalten, wie es gemacht ist, aber halt irgendwas anderes. Wer weiß, was nächstes Jahr ist passiert, keine Ahnung, und da irgendwie zusammenbauen. Natürlich ist jetzt natürlich ein bisschen bitter, dass es noch ein bisschen dauert, bis man das Ding kaufen kann. Und ich hoffe, das macht der Zukunftsbürger. Exakt, Sprengel. Genau das Ding immer gerade. Ja, da ist es so lange hier, oder? Da ist es so lange hier. Haupt. Vergiss das rote Kreuz nicht. Das wird mir Spreadshirt dann schon sagen. Dann mache ich es grün. 2025 im Miami-Style mit GTA 6. Ja, und bis dahin übelst zeichnen. Oh, ich habe so viele Donations jetzt übersehen. Dennis! Dankeschön für deinen Fünfer. Voll schön, das freut mich. Spart sich eine Donations, wartet bis zum 1. Dezember und kauft meinen Shop. Machen wir Spreadshirt kaputt. Brezensalz. Kann man 10 lassen. Dankeschön für 43 Monate. Ganze Community, 1 Euro. Depth-Counter, 3. Zahl, wo? Kommt noch. Die muss ich heute noch machen. Das ist das Letzte, was abgeht. Pass auf, es kommt eine 392. Momentan steht 38 drin, weil ich der Meinung war, ja, bis 90 werden wir schon nicht mehr kommen. Die Kirche verklagt die wegen am Sliden Christi. Ist mir scheißegal. Sliden Christi ist auf alle Fälle drin. Andi Stock, merci für den Zwickel. Basti, ich brauche ein Taschentuch. Wieso? Achso. Der geht an die, ich hab kurz gebraucht. Schmidbauer, Mann, ich habe die Ehre, heute leider nicht kennen, aber Stammtisch. So nicht. Manni, so nicht! Merci dir. Kein Fazit, merci für 32 Monate. Gesichtsgerätschen, merci dir. Wo Katz fürs Kartenspiel? Du bist gerade erst dazugekommen, lass es sein. Löwenzepp, merci dir. Rest, merci dir. Spreadshirt Server Goes. Ich hoffe. So, das, mit was ich euch heute jetzt voll gelabert habe, das kommt ja auch noch, ich muss ja auch noch ein Video dazu machen. Das ist übrigens auch kein Joke, nicht? Jetzt schauen wir mal, habe ich die Videos irgendwo da. Ja, ich muss jetzt auch nicht herzeigen, man, die Videos dauern teilweise eine Stunde. Die dauern teilweise eine Stunde. Totaler Kass. Ich habe jedes einzelne Battle aufgenommen per OBS, wo ich das zeichne, den kompletten Prozess des Kolorierens, jede Skizzen, jeden Scheißdreck. Wird nur ein Video zusammengebaut,
Ich werde es wahrscheinlich irgendwann im Laufe der Woche, morgen oder übermorgen, werde ich es an meine Ansprechpartnerin bei Spreadshirt schicken. Die sollen das vorab anschauen und mir sagen, passt das so oder muss ich noch irgendwas ausbessern und keine Ahnung. Und dann muss ich noch ein Video machen dazu und am 1. Dezember ist es dann soweit. Und damit ich mich nicht da rennen muss, ist das halt in 3 Wochen und nicht übernächste Woche. Wie schaut es mit dem GTA-Trailer eigentlich aus? Ja, ist er schon da oder nicht? Das ist hier die Frage. GTA 6 Trailer. GTA 6 Trailer 2 kommt heute. Das spricht dafür. Rockstar. Ja, mein Gott. Kein Clickbait-Scheißdreck kannst du in den Arsch einschirmen. Dieses Bild verrät alles. GTA 6 Rockstar verrät Trailer 2 Release, denken die Fans. Ja, genau, gar nichts ist passiert, oder? Hat wenigstens die Ampel zerrissen, hat das bei mir gekriegt. Letzte shit, Alter. Stefan, Entschuldigung, ich habe mir bei den Donations so weit oben gescrollt, dass ich die einfach nicht gesehen habe. Januar 2025, Bürger wird deutscher Bundeskanzler bei der Neuwahl und lässt den Jahreswert 2025 machen. Freut. Ja, sagen wir mal froh, dass ich nicht Bundeskanzler bin. Ja, ich bin nämlich einer von denen, die sich zum Beispiel direkt freien, kann man direkt freien. Nicht sagen wir, ich finde es, glaube ich, eine gute Sache, dass in die USA jetzt demnächst ab Januar anderer Wind weht. Zeit ist one. Vertrauensfrage ist incoming. Macht das. Ist es jetzt euer Ernst? Ich rede normal nie. Ich mag auch gar nicht mehr. Sag ich dir ganz ehrlich. Ich rede normal nicht über Politik darin. Das haben wir schon sehr lange nicht mehr gemacht. Warum? Weil es dann nur 50% zirkst dann noch nicht daher von euch und 50% von euch kämen nie wieder. Aber es wird Zeit, dass ein anderer Wind weht, Freunde der Sonne, weil so kann es nicht weitergehen. Anders sage ich, mehr sage ich jetzt nicht. Weder hier noch in die USA. Und in die USA ist, glaube ich, noch schlimmer als bei uns. Beim letzten Politikstream ist es ein bisschen eskaliert. Das tut es immer. Das ist aber auch nur verständlich, weil es am jedem bis hier steht. Jedem. Und deswegen mag ich ja gar nicht mehr drüber reden. Und vielleicht tue ich euch da auch einen Gefallen, somit du bist überall damit zugeschissen. Aber wenn sicher die wichtigen Dinge da sind, dann kommen wir mal 5 Minuten drüber schmerzen. 15. Januar Vertrauensfrage. Im Januar will er die Vertrauensfrage stellen, laut BR24. Warum erst im Januar? Warum im Januar? Das ist in 2 Monaten! Damit Wahlen nicht im März stattfinden können, oder? Und das nur bis Ende nächstes Jahr dauert. Genau darum wahrscheinlich. Weil er genau weiß, dass er rausfliegt. Dieser ahnungslose Vollidiot. Ohne Scheiß. Die Leute, die diesen Affen gewählt haben, können mit dem Handelbar Senf erschlagen. Warum erst im Januar? Das ist meine erste Frage dazu. Endlich raus aus der Spätschicht. Viele Squad anwesend. Herr Hofsen, Arbeitersen. So, jetzt um das nochmal abzuschließen, meine sehr verehrten Damen und Herren, schöne Grüße an den Nachschau-Squad, Kuss auf die Nuss. Das war heute ein sehr gemütlicher Stream. Ich hoffe, es gefällt Ihnen, was Sie sehen. Wie gesagt, ich bin noch nicht ganz fertig. Es können noch ein paar Sachen tatsächlich aufpassen, der Hund 100%ig. Die Depth-Counter-Zahl und ein paar Farben und so weiter. Mit dem Kolorieren bin ich noch nicht ganz fertig, aber fast. Und dann wird es morgen oder übermorgen wird's dann weitergeschickt. Dann wird es wahrscheinlich eine Woche dauern, bis ich die Bestätigung kriege. Und dann muss ich noch ein Video machen. Und am 1. Dezember ist Release. Was war in deiner Welt? Ach, jetzt habe ich kurz Mr. Jail. Nur Scheiße. Also für einen Krieger nur Scheiße. Lass mich kurz überlegen, was war da drin? Ich hab nur noch 3 Teile in der Vault, weil ich nur noch M+ spiele. War der Mythic Setheim drin. War eigentlich nur ein Upgrade von Hero auf Mythic. Mehr war es nicht, ein Setheim habe ich schon lang. Und beim Jäger, beim Twink, war Gott sei Dank die Setbrust in Champion oder Hero drin. Da bin ich noch nicht weit mit dem Twink. Da haben wir erst vor einer Woche oder so angefangen. Von 0. Der hat, glaube ich, einen 592er Gearscore oder so. Da freue ich mich über eine 613er Setbrust natürlich sehr. So, das hat jetzt wieder niemand verstanden in diesem Raum, außer ich und der Jables wahrscheinlich. Aber ist ja wurscht. Ja, man muss ja um alle kümmern. Ich finde in der IC-Server nicht, ist nicht. Du kennst dein Maul! Kruzifix-Statue aus deiner Futzgen, eine Scheiße! Scholz hat Lindner entlassen. Ja, Scholz hätte sich mir lieber selber entlassen. Kruzifix nochmal. Den Kehrer der Einlauf mit 10 Brot, ja.
Wenn Vertrauensfrage Januar, dann Wahlen im März. Ja, dann bin ich schon zufrieden. Das ist mir eigentlich scheißegal, wenn er die scheiß Vertrauensfrage stellt, weil der fliegt sowieso aus. Es ist unmöglich, dass der nicht ausfliegt. Das Einzige, was man da jetzt besucht, was ist da? Prediction. Ich persönlich glaube, jeder kennt meine Einstellung, ne? Meine politische. Die ist irgendwo zwischen Mitte und rechts. Irgendwo zwischen Mitte und sehr weit rechts. Linsepp rentiert sich eigentlich nur jetzt mit WoW zum Fangen. Das wird jetzt mal gefragt, wenn wir kurz davor reden. Ich kann es da nicht sagen. Es kostet ja nichts bis Level 20. Ich probier's einfach. Einfach runtergeladen, mal probiert. Das kann ich da nicht sagen. Da bin ich zu tief drin und sehe Dinge als selbstverständlich, an die ich jetzt gar nicht denke, wenn ich da jetzt eine Empfehlung ausspreche oder halt nicht. Einfach probieren. Ich danke dir. Twink M plus Low Keys? Ja. Ich glaube, der höchste Key, den ich habe, ist ein 5er. Mit dem Twink. Achtung, WoW hat hohes Suchtpotenzial. Ja, das gehört natürlich gesagt. Der Watzi sagt, bin mittlerweile aus Eve auch weg, Arbeitswag. Ja, Eve war das beste MMO, das jemals gemacht wurde. Das war wirklich ein Level an Nerdness, die hat nie ein anderes Spiel erreicht. Gute Zeiten gehabt, aber auch schlechte. Bin mit Gecko Hill dabei. Gecko Hill. Ach, du spielst dann. Ja, ein Drachenhealer. Ja, warum nicht? Ich habe jetzt halt, weil mein Char ist ein Kriegertank, das glaube ich schon mal verzeiht. Mittlerweile haben 10er in Time, haben nicht ganz Farm-Status, aber fast mit unseren festen Gruppen. Und jetzt haben wir halt keinen Bock mehr. haben wir fast an jeden 10er bis auf Grimbar toll, da kriegen wir einfach keinen Key nicht. Warum auch immer. Haben wir alle Portale geholt und da schon langsam angefangen dann mit den Twinks und so, weil es dann wieder mehr Spaß macht kurz. Aber ich denke, dass es bei mir in 2 Wochen vorbei ist. In 2 Wochen läuft mein Abo aus und dann wird es gewesen sein. WoW Retail ist sehr zugeschissen mit zu viel Zeug. Das stimmt wahrscheinlich, ja. Für Neulinge, ja. Das R in Eve steht für Real Life. Ja. Faden verloren. Lieber Classic oder Cutter zum Start? Weder noch, spiel Retail. Spiel Retail. Wenn du gemütlich spielen möchtest, spielst Classic. So, wo bin ich jetzt stehen geblieben? Faden verloren. Achso, ja. Jeder kennt, glaube ich, meine politische Einstellung. Da haben wir schon ein paar Mal drüber geredet. Die ist irgendwo zwischen mittig und sehr weit rechts. Ich habe kein Interesse daran, dass bei uns die Leute da noch hageln gehen für irgendwelche Leute, wo man nicht wissen, wo sie herkommen, etc. Allein wenn man das schon sagt, ist man schon der Ultranazi. Ich bin sagt zum Beispiel, ich kann mir irgendjemand an der Grenze kontrollieren, weil da einer kennt, bin ich der Supernazi. Wenn ich mir denke, so streicht einmal den Leute dann irgendwie Sachen zusammen, damit es halt einfach nur einigermaßen passt. Ich meine, da haben Leute, die haben 17 Kinder, die verdienen fürs nächste mehr Geld im Monat wie ich. Was soll das? Bin ich der Supernazi? Und was passiert, wenn man dieses Thema, ganz speziell Migration, wegignoriert und einfach so tut mit, so fällt doch nichts. Wie 2 von 3 Abschiebungen Schlangen fehlen. Das stimmt doch gar nicht. Und andere Realitätsverweigerungen, dann passiert das, was heute in die USA passiert ist. Was für mich ein weiterer Beweis ist, dass man vom Fernsehen sowieso nur angelogen wird. Wie oft haben sie uns die letzten Wochen und Monaten diese Frau Harris als den Heiland und die Rettung der Welt gepriesen und was für ein dermaßenes Kopf an Kopf rennen und und krass wird es knapp und was weiß ich, was für eine Scheiße. Weiß ich nicht, wenn ich mir die Zahlen so anschaue, finde ich, hat die Orange Haus auch gewonnen. Und ihr fragt euch echt, warum? Ja, absoluter Realitätsverlust. Das ist meine Diagnose. So viel zu dem Thema. Dankeschön. Und ich denke mir halt, nächstes Jahr in der Wahl wird noch nicht recht viel passieren. Egal, ob wir jetzt im März wählen oder Ende des Jahres wählen gingen, wird nicht viel passieren. Blau wird Zuwächse haben. Sicher. Grüne raus, Gelb raus, Rot raus. Und dann wird es wohl heißen Schwarz-Blau. Und das ist eigentlich genau, ich hätte gern 40-20. Und dass die miteinander endlich reden. Das hätte ich gern. Ohne dass jeder sofort Nazi hier, Nazi da, keine Ahnung, fickt euch mal. Es gibt Leute, die sagen auf offener Straße, wenn die AfD mit rankommt, also sofort die KZs offen und was weiß ich, was für eine Scheiße. Und ich sitze da und denke so, Alter, hat sie eine Brainwash, Brainrot, Vollidioten, das ist unfassbar. Das ist unfassbar.
Ist unfassbar. Aber da wird nächstes Jahr noch nicht recht viel passieren, was das betrifft. Die werden nicht miteinander reden, etc. Man schustert da wieder irgendeine Pimmelkoalition zusammen aus Schwarz, Rot, was weiß ich, was für ein Scheißdreck. Und dann geht's nochmal 4 Jahre so. Und zwar genauso. Wer schwarz wählt, kriegt grün. Trust me. Und dann geht's genau nochmal 4 Jahre lang so dahin wie jetzt. Und dann steht's die Leute aber nicht mehr da, sondern da. Und dann passieren Dinge, die wir nicht haben wollen. Ich nicht. Mark my words. Das heißt, 2025, die Wahl ist noch nicht schlimm, aber 2029 wird richtig asozial, wenn sie das falsch machen. Mr. Bier! Mr. Bier, tschüss dann. Welcome to the squad drinnen. Kuss auf die Nuss. Ab in den Chat, aber der Mr. Bier. Der Meimer schreibt, was für ein Schwachsinn. Okay, bye. Ja, genau. Das sind Linke. Linken kannst du nicht mit Logik kommen. Das geht nicht. Das geht nicht. Was wir Linke reagieren auf solche Sachen? Danke, Meimer, für meine Bestätigung. Dann haben wir wieder eine Revolution. Das nicht. Das ist nur so meine Prediction, so glaube ich wird es laufen. Ja. Das heißt nicht, dass ich das will, so. Wer das jetzt wieder aushört, dem kann ich sowieso nicht helfen. Aber mehr mag ich schon gar nicht drüber reden, weil sofort fangen so, was für ein Schwachsinn, okay, bye, bla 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 bla. Das ist immer das Gleiche. Das ist immer das Gleiche. Du kannst nicht, es geht nicht. Was, man kann nicht mehr unterschiedlicher Meinung sein, ohne dass man den anderen kommt mit, was für ein Schwachsinn, okay, bye. Es geht nicht mehr. Und es wird immer schlimmer, glaub mir, und es wird bis 2029 so hart, dass es immer sozialer wird. Eine Revolution in der Heidenzeit kannst du vergessen. Wird es nicht geben. Sobald da mehrere wird 300 Leute auf der Straße sein, wirst du mit dem Gummihansel davor ballert. Diskurs wo? Blau ist Schwachsinn und Ampel ist kaputt. Ja, das ist im Kern eigentlich fast genau das, was ich gerade gesagt habe. Komisch, warum übernimmt denn eigentlich dann CDU, CSU einen Punkt nach dem anderen von Blau, wenn es so ein Riesenschwachsinn ist? Ich weiß das nicht. Ich weiß das nicht. Ich mag nur... Mir ist ja wurscht, wer die Scheiße dann am Ende umsetzt. Ja? Mir ist das ja wurscht. Hauptsache irgendjemand tut jetzt dann bald einmal was. Irgendwas. Doch, jetzt muss sein, einmal weg abwürgen, weil es ein Witz ist, was da läuft. Ja, das ist einfach utopisch. Utopisch, was da abgeht. Nur, wir werden von, wie hat der andere gesagt, wir werden von Clowns regiert. Das unterschreibe ich da, freiwillig. Kann ich ja hinstellen. Da kann ich mich ja hinstellen. Das kriege ich auch zusammen. So, oder was ist? Lese einen Irlmeier, dann weißt du, was kommt. Ich weiß nicht, wer der Irlmeier ist. Aber das sind jetzt so meine Eindrücke. Ja? Und wir spüren es alle in unserem Geldbeutel drin. Die meinen, das ist... passiert noch nichts. Absoluter Realitätsverlust. Schaust dir mal, was eine Toffee Milka-Schokolade normale vor 2 Jahren gekostet hat. Oder vor 3. Und schaust jetzt. Ja, aber der Putin ist schuld. Ja. Und Putin ist schuld, dass Zundsgras scheint und dass in Spanien die Leute weggeschwappt hat. Und auch Putin schuld, da ist Putin schuld. M&M's kosten 7 Euro, ist das der Ernst? Ist das der Ernst jetzt? Ich kaufe keine M&M's, deswegen weiß ich es nicht. Aber Milchkartoffeln kaufe ich. Normale. Und die haben mir einen Euro gekostet. Das ist noch nicht so lange her. Jetzt kosten sie 1,50 Euro. Weißt du, was geschlagen hat? Schau dir an, was Heiseln heutzutage kosten. Ja, das 10-fache von dem von vor 5 bis 10 Jahren. Und jetzt tust du halt das, jetzt assoziierst du halt das mit der Milchkartoffel-Schokolade, da ist mir halt einmal am krassesten aufgefallen. Das ist bei allen Sachen fast das Gleiche. Nimmst du mal ein Paket Barilla-Nudeln. So, 500 Gramm. Tortellini-Dinger. Haben 1,50 Euro gekostet, kosten es 2,30 Euro. Gut, einer auf dem Angebot. Einer auf dem Angebot. Und das muss irgendwo herkommen. Die Leute geht das Geld aus. Du zahlst für den Strom als x-fache mehr. Du kannst das Autofahren bald nicht mehr dazu. Das heißt, ein E-Auto kaufen. Ja, wo kriegen die das her? Wo kriegen die 50.000 Euro her, wo ich mein E-Auto kaufen kann? 5 Minuten später wundert sich VW, warum sie keine Autos nicht verkaufen. Sag mir, was ist, was? Da muss ich doch nicht Raketenwissenschaften
gelernt haben, damit ich verstehe, dass da was nicht stimmt. Oder? Da muss ich doch nicht... Ja, aber wenn's... Konfrontiere diese Leute mit Realität oder mit halbwegs Logik. Das ist alles, was du zu hören kriegst. Oder sie gängen. Das ist immer das Gleiche. Mit Linken kannst du nicht diskutieren. Ich habe wieder sehr viele Freunde gemacht. Sehr viele. Heute hat es wieder ein paar aus der Community ausgeschwappt, habe ich schon gesehen. So, aber das Thema auch schon wieder beendet. Werde ich mir jetzt gleich einmal anschauen, was da los ist mit hier. Mit Neuwahlen und so. Bin gespannt. Und dann wird jetzt wieder ein Jahr lang nicht drüber geredet. So. Ja, einfach nicht drüber geredet, ist halt, it is what it is, Freunde der Sonne. Wie darfst du das machen, Birger? Ich bin kein Politiker, das ist nicht meine scheiß Aufgabe, aber ich sehe ja wohl seit 3-4 Jahren, dass es nicht funktioniert, also muss ich irgendwas anderes machen. Zum Beispiel, und das wenn ich jetzt sage, dann gehen wieder 20 und kommen nicht mehr. Zum Beispiel nicht jeden Vollidioten in dieses Land einlassen, scheißegal wo er herkommt. Und nach 2 Minuten sagen, ach so, du bist 16 und hättest gern Kindergeld. Hä? Ja, dann nimm's. Naja, weißt du, kriegst einen Pass auch noch gleich hinten rein. Das muss halt einfach aufhören, zum Beispiel. Das ist immer das Erste. Zweitens, Energiekosten runter. Auf welche Art und Weise auch immer. Egal wie. Der Punkt ist gekommen, es ist egal wie. Aber wenn es an der Autowirtschaft zerreißt, weil da nichts mehr gebaut wird bei uns, dann, wem hat es denn dann geholfen? Dann können wir dem anderen nicht mehr seinen Ausweis und sein Kindergeld geben. Das hat sich dann erledigt. Und von gewissen Dingen, die von den Ausweislosen mit einhergingen, da fange ich jetzt nicht an, weil sonst wird es einfach mit Nazi zum Nehmen. Ja. Diese Meinung sind wir wahrscheinlich 50-50 da herin, bin ich mir 100% sicher. Wobei Bayern normal immer sehr konservativ ist. Konservativ ist ja mittlerweile rechts außen. Ja? Also du bist die Mitte von vor 5 Jahren baut heute KZs. In den Augen von der anderen Seite. Hör mir auf, du. Hör mir auf. So, Schluss. Schluss. Thema beendet. Da machen wir uns keine Freunde hier drin. Ja? Gehen bloß leid und hassen wir aus irgendeinem Grund, weil man kann ja nicht mehr miteinander schmerzen. Ja. Einfach. Alles, was nicht grün ist, ist rechts. Das ist richtig. Das ist richtig. Das stimmt auch nicht ganz. Ja, du kannst noch Rot dazu nehmen. Kannst noch... Was ich von Lila halten soll, weiß ich überhaupt nicht. Sag ich ganz ehrlich. Der Jazzback schreibt, Birger, wie war das früher bei dir? Die meisten Leute wissen ja gar nicht, ob es früher besser funktioniert hat. Wie war es früher? Früher habe ich genauso viel verdient wie jetzt und die Milka-Tafel, da habe ich 1,5 dafür gekriegt. Ich habe fürs Benzin weniger gezahlt. Ich habe keine 4.000 Euro für meine Heizung gezahlt. Ich habe keine 1.400 Euro für meinen Strom gezahlt. Ich habe nicht für 200 Euro bloß ein Dreiviertelswagerl gekriegt, sondern 2 Einkaufswagerl. Und das ist nicht mehr früher. Das war vor 4-5 Jahren. Nicht mal vor 4-5 Jahren. Ich weiß nicht, wie das Benzin 80 gesehen hat. So weit möchte ich nicht gehen. Aber dass ich ein kupftvolles Einkaufswagerl für meinen Monatseinkauf für 200 Euro hingekriegt habe, wo ich jetzt einmal einkaufen gehe, richtig groß natürlich, aber kriege ich für 200 Euro die Hälfte. Das ist noch nicht lang. Es ist noch nicht lang her. Und das ist, wo ich es merke und wo mir dann der Hals aufgeht. Ich muss aber natürlich auch, jetzt kommt dann irgendein lustiges grün-rot irgendwas Argument mit, du verdienst das so viel, das kann ja dir eh wurscht sein. Ja, genau. Ja, komm, hör mir auf. Komm, hör mir auf. 80 Liter Tank mit 500 Schilling voll tankt. Sebian schreibt, witzig, du sagst, du weißt nicht, was von Lila halten sollst und meine Frau macht gerade die lila Farbe auf zum Windstreich. Gute Frau vom Sebian, ich weiß jetzt nicht, was ich von dem Lila halten soll. Das kennen sie nicht recht aus. Das ist rechts, das ist links, oben und, aber mit keinem Schmerzen. Was ist das? Hä? Hä? Versteh ich nicht. Hat jetzt da eigentlich nur eine was zum Sagen da herin? Und haben der anderen nicht auch was zum Sagen? Ah ja.
Ja. Ich habe einen alten Tankbeleg von 2012 gefunden, gerade rein angefangen. Ja, das kann ich mir vorstellen. Dass das natürlich über die Jahre leicht alles ansteigt, ist ja klar. Wenn aber alles 50% teurer wird, die im Fernseher verzeiht, das ist aber bloß 10% teurer. Du aber 10% CVW-Mitarbeiter, jetzt dann 10% weniger verdienst, dann ist das auf Dauer ein Problem. Da kann man sich doch mal, egal links, so rechts, oben und schwarz, gelb, grau, scheißegal, da kann man sich doch mal einig sein, dass da irgendwo ein Fehler ist. Oder? Sag! Was hat das mit? Du bist ein Nazi, du bist der linke Volltrottel zum Teil, gar nichts. Mit normalen Verdiensten ist die Scheiße hier bald nicht mehr zu bezahlen. Versucht einmal ein Haus zu bauen. Haben Leute in meinem Bekanntenkreis da vor 10 Jahren so. Da ist das gegangen. Das machst du heute einmal. Brauchst das Dreifache Geld. Ja, es hat aber keiner. Ich kenn keinen, der auf einmal das Dreifache verdient. Hä? Und da kann ich nur... Es ist ja das Schöne. Schau in den Osten. Ja, so lustig, wie wir uns gerne mit Preisen machen. Das war's da im Osten. Sachsen, Thüringen. Was war noch? Brandenburg. Ist mal wieder jemand gegen einen Baum geguckt. Und was war die Ostwahlen? Alle blau. Und das ist das, was ich meine mit, nächstes Jahr werden die Wahlen noch nicht schlimm. Aber 2029. Wie verarscht kommt es denn eigentlich der Ossi vor, wenn er da hinten blau auf die gleiche Höhe wie die CDU wählt, dann werden sie einfach wegignoriert oder sogar noch über 30% der Leute da hinten als Nazis beschimpft. Was meinst du, was in der nächsten Wahl los ist? Mir wundert es sowieso, dass da hinten noch nicht brennt. Was meinst du, was da los ist? Und genau das, wenn bundesweit passiert genau das Gleiche wie heute in Amerika. Ja, schöner an der Zeit geht's ja gar nicht. Irgendwann reicht's. Die verdammten Demokraten hätten es so einfach gehabt. Behandle das Thema mit den offenen Grenzen. Und diese Überschwemmung von Leid, illegale Leid, die nicht da sein dürfen. Behandelt das Thema und ihr hättet die Wahl gewonnen. Na, ihr schweigt es einfach tot und der soll es nicht geben. Und haltet Leid für behindert. Und irgendwann reicht's. Und so wird es bei uns auch laufen. Ich garantiere, gibt der fast Brief und Siegel. Außer ein Merz schaltet sein Hirn ein, übernimmt Positionen von Blau und setzt es um. Und verkauft es einfach besser wie Blau. Wer das umsetzt, ist mir scheißegal. Aber irgendjemand muss was tun. Dann kriegen wir die Kurven. Ansonsten haben wir ein ernstzunehmendes Nazi-Problem in 8 Jahren. Bin mir sicher. Beziehungsweise nicht in 8 Jahren, was labert die? In 5 Jahren. Das geht dann ziemlich schnell, glaube ich. So. Noch schlimmer war das, dass er gesagt wurde, das liegt am geringen Bildungsstand in Ostdeutschland. Ja, lauter so Sachen. Die halten uns für dumm. Und das ist ein großer Fehler. Viele Leute auch nicht dumm. Ist so. Ich bin auch nicht der Gescheiter. Ja, ich kenne mich auch, kann Stecker nicht aus. Aber ich kann, wenn ich eine Rechnung zahle, merke, das ist aber mehr wie sonst. Da stimmt was nicht. Migration ist eins von vielen Problemen, aber nicht das einzige. Nein, natürlich nicht. Für mich ist das größte Problem auch gar nicht die Migration, sondern die Energiefrage. Weil das betrifft alles. Durch die beschissene Bank alles. Und wir haben nun mal, ich kenne die Zahlen nicht genau, also ich weiß jetzt nicht genau, um wie viel her, dass unsere Kosten für Energie sind, aber die sind markant viel her wie in allen Ländern um uns herum. Strom, Gas, Öl, alles. Und das bricht uns als Industrienation das Genick. Wenn das nicht mehr bezahlbar ist. Und wer das immer noch nicht oder immer noch schön reden will, was passiert denn gerade mit VW? Was passiert denn gerade mit BMW? Was passiert denn gerade mit Audi? Was passiert mit Mercedes? Alle jammern massivste Gewinneinbrüche, deswegen kaputt geht, haben wir ein richtiges Problem. Energiefrage ist verkackt worden, hätte sich anders gelöst, ja. Und für mich ist dann für mich aber das zweite Problem, Migration ist für mich das zweite Problem. Es werden bei uns Leute auf der offenen Straße abgestochen, einfach so. Wer das sagt, ist ein Nazi. Sag ich, das ist der Falschlag. Das machen Deutsche. Ja, machen es. Einmal in 10 Jahren habe ich da irgendwas mitgekriegt davon. Jetzt hat gefühlt 10-mal am Tag. Und irgendwie sind es immer die gleichen. Aber wenn ich da ein Muster aussehe, dann bin ich ein Nazi.
Halt die Schnauze. Und dass wir einer Geld in den Arsch einschieben. Auf unbegrenzt. Auf unbegrenzt. Das geht einfach nicht. Das geht einfach nicht. Und für die ganze Welt Geld ausgeben. Das können wir gern machen, wenn es uns wieder so brachial gut geht, wie die Jahre davor. Dann können wir das gern machen. Aber da zahlt die Peruaner einen scheiß Radlweg, ist mir scheißegal, oder? Aber wenn ich für mein Tafelschokolade am Ende des Tages 1,50 € anstatt 1 Euro zahlen muss, umgemünzt auf alles andere, dann werde ich irgendwann sauer. Und alle anderen auch. Während sich der... Wie habe ich in dem einen Video gesagt? Ayman Abdul Habibi so, sein No-Go-Area in die Luft sprengt. Naja. Ich glaube, hören wir wieder auf. Haben wir wieder, ist schon wieder 10:30 schon hier. Haben wir den ruhigen... Der Chat ist einigermaßen ruhig. Das ist sehr interessant. Sehr interessant. Was passiert mit allen Zuliefern von Audi, VW und Co., die springen noch früher über die Klinge als die Großen? Ja, das ist das, was ich meine. Wenn das zusammenbricht, ist richtig Kasala. Aber gut. Und schaffen nicht mal das Internet endlich mal richtig auszubauen. Das ist nur, ja. Ja. Das sind halt einfach so viele unfassbare Palaverer und nichts passiert. Und zwar alle. Ja? Und zwar von komplett links nach komplett rechts alle. Und das muss irgendwie aufhören. Aber mir steckt man wahrscheinlich zu weit drin. Und jetzt kriegen wir uns nur. Das ist das Nächste. Jetzt kriegen wir uns nur. Da war ich aus den, und dann wird sie angemault und dann artet das in richtig krassem Hass aus und was dann passiert, haben wir schon mal gesehen. Das war also, geht so geil. Und die Bürokraten beraten über den Bürokratieabbau. Ja, ja. Olaf Scholz, Philipp der Nazi! Merci für dein Zwickel. Ja. Hey Olaf! Warst jetzt quasi lang nur im Amt, damit du deine wie kriegen die Pension dann hingeschissen. Für 3 Jahre umeinander sandeln. Das brauchst du gar nicht fragen, in 5 Sekunden oder so vergessen. Bin schon wieder da, bereit zum nahe diskutieren, sondern unterhalten. Passt. Das ist ja wieder Ruhe. Jason! Der Chat ist ruhig, weil jeder Angst hat, als rechtsbestimmt zu werden. Ja, von mir mit Sicherheit nicht. Außer es kämen richtig krass dumme Sachen. Die gibt es auch rechts. Also so ist es nicht. Da gibt es auch genug dumme Scheiße. Da wo ich dann sage, ja Freund, es geht halt einfach zu weit, du behinderter Vollidiot. Und deswegen gibt es Leute, die meinen, wenn irgendjemand aus der Richtung was zum Sagen hat, werden morgen KZs baut. Ich glaube wirklich, dass es die Leute gibt. Ich glaube, es gibt Leute, die glauben das wirklich. Oh scheiße, die bauen KZs. Ich glaube, dass viele Leute gar nicht wissen, was ein Nazi überhaupt ist. Birgerso, Thema ist durch. Wir hören jetzt auch in Politik. Also in 30 Minuten. Sie werden recht hast. Jetzt ist ja Ruhe. Ich rede halt auch gerne mal mit irgendjemandem über das. Aber ist mir ja völlig wurscht. Soll jeder da machen und glauben, was er will, das werden sie dann schon sehen. Ich hoffe bloß, dass der Tag nicht kommt, wo ich mich hersitze und sage, ich hab's euch ja gesagt, oder? Ich hab's euch ja gesagt, aber was weiß ich schon. Na? Ich bin halt leider Gottes nicht so gut, mich auszudrücken. Richtig in diesen Dingen. Deswegen ist es einfach, ist mir wahrscheinlich als Wort 100-mal im Maul umzudrehen, ist mir völlig wurscht. Ist mir völlig wurscht. Freunde der Sonne! Jetzt gehen wir ins Bett. Also ich tue nur ein Plus, glaube ich, aber da muss ich schauen, mache ich nur ein Plus. Mache ich nur ein Plus. Oh, schaut nicht mehr noch ein Plus aus, glaube ich, außer ganz kleine. Hat nicht viel da. Warum ist da keiner da? Olli! Rechts gegeben Nazis, also rechts gegen Nazis. Macht das Sinn? Macht das Sinn? Da gibt's von Philipp Amthor eine schöne Auflistung von lauter Ultra-Nazis aus der Nazi-Zeit. Meint man, das aber lauter Gute waren, die alle rechts waren. Alle. Ich konnte jetzt der Stauffenberg zum Beispiel, der das Hitler-Attentat gemacht hat, rechts. Und lauter Sinne Sachen. Ja, das ist, aus dem sein Maul kommt auch ab und zu mal was weiß. Auch wenn er ausschaut wie ein 12-jähriger Schulbub, aber das ist wurscht. Naja. Seid Schluss! Bringt's wieder ab! Olli, merci, Jason, merci, Olaf, merci, Mr. Beer, welcome to the squad. So, jetzt ist er rüber. Schon wieder zu viel Politik für dieses Jahr, klang schon wieder. Und jetzt schleichen wir uns davon. Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war Gemütlichkeit. Endlich einmal wieder. Jetzt wieder allgemein gemütlich. Nächste Woche erwarte ich Ihr zahlreiches Erscheinen. Montag spielen wir Call of Duty weiter, glaube ich. Micke Landi 25. Es ist schon wieder 3 Jahre her, wo wir das letzte Mal gespielt haben. Jetzt kommt der Neue. Aber wir... Deine Geschwader ins Viech!
Wer da nicht dabei ist, der ist selber schuld. Und jetzt die Song, schleichen wir uns davon. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich hoffe, Ihnen gefällt, was Sie sehen. 1. Dezember. Und die Song. Danke für die ganzen Donations. Liken nicht vergessen, das habe ich heute, glaube ich, kein einziges Mal gesagt, aber ist wurscht. Jetzt haben wir schon wieder 300 Leute wahrscheinlich rausgeworfen mit der Diskussion jetzt gerade. Und ich warne euch, wie ihr diskutiert jetzt irgendwo in meinem Discord umeinander und fuckt euch gegenseitig an, dann gibt es volle Durchrasur. Sag ich dir, was ist. Danke für die ganzen Donations, Kuss auf die Nuss, danke und welcome an alle neuen Mitglieder, danke an alle alten Mitglieder, Press Triple F für die Mods und der Octave für die Steffi. Ansonsten war dieser Jahresmerch so nicht zustande gekommen. Danke, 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 danke. Und jetzt schleicht euch, ihr verdammten Nazis. Tschüss dann. Habe! Alles Nazis hier drin. Wahnsinn. Ja. Machen wir nicht. Nein, machen wir nicht. Nein, das machen wir nicht. Nein, sprenge das Foto kriegst du nicht.